Meine Damen und Herren, Kölle Alarv, die Mädchensitzung vom Tanzbrunnen in Köln. Wir wünschen viel Vergnügen. Willkommen auch zu Hause und hier im Saal im Theater am Tanzbrunnen zur ZDF-Mädchensitzung vom Festkomitee Kölner Karneval. Schön, dass ihr da seid. Haha, und wie wir da sind. Ja, und nicht nur mir, hey, auf der Bühne sind die absoluten Top-Künstler des Kölschen Fastelehrs heute alle Male da. Höhner und alle anderen auch. Also sowieso. Ne? Unser Motto ist dieses Jahr, warte Theater, warte Jeckespiel. Und eine wunderbare Tradition sind zum Beispiel Reimredner. Und er ist so einer. Denn er schafft es nämlich, dieses wunderbar traditionelle Medium Reimrede zu nehmen, da sind wir wieder bei den zwei Seiten vom Motto, ne? Und das modern umzudrehen und richtig genau hinzugucken, wo ob der Weltbühne sich was tut, was er schön kommentieren könnte. Und das macht er so großartig, dass Wilhelm Busch und Heinrich Heine Tränen in den Augen hätten. Das Versmaß stimmt, das Outfit auch. Er ist hier und ich freue mich riesig. Mädels, die Ührchen gespitzt, die Taschentücher für die Lachtränen rausgeholt. Hier für euch, der Tuppes! Wow! Endlich normale Menschen. Einen wunderschönen guten Abend zusammen. Wie ist es euch? Hier ist der Tuppes mit viel Kölsch und Klav, Fastenabend, Lev, Mädchen und Kölle. Ach, wär ich nur ein einzig Mal ein schmucker Prinz im Kölsche Mädchen, Kölsche Junge, sind dem Herrgott Jotje. Und soll dich im Leben ein Mädel mal freien, darf es keine aus dem Dschungelcamp sein. Nein. Die PISA-Studie hat uns geschockt. Deutschland-Schüler haben's wieder. Die einen scheitern beim Leseversuch, die anderen fragen sich, was ist ein Buch? Viele glauben inzwischen sogar, Aristoteles war ein YouTube-Star. Wiederum andere bleiben dabei, dass Pythagoras ein Grillteller sei. Früher das Land der Dichter und Denker, heute der Deppen und Bildungsversenker. Bei der Bundeswehr sieht's auch nicht gut aus. Die rüsten sie jetzt mit Steinschleudern aus. Und aus Kostengründen ungeloren demnächst auch noch mit Pfeil und... Jetzt hat man sich zusammengerauft und Nachtsichtgeräte aus dem Yps-Heft gekauft. Wobei man lieber mehr Panzer hätte, aber denen fehlt die Umweltplakette. Wenn es irgendwann zum Ernstfall kommt, fahren die mit dem Deutschland-Ticket an die Front und haben's damit schon gleich vergeigt, weil dann vermutlich die Bahn wieder streikt.
das Einzige, was bei der Bahn funktioniert, und da muss ich sagen, mich hat's irritiert, da wurde der Vorstand, und das sei betont, trotz verfehlter Ziele auch noch. Steht der Anstand erst am Abstellgleis, geht's bei der Deutschen Bahn auch ohne Fleiß. Denn ging es nach Leistung, dann hätte man Glück, dann zahlte der Vorstand die Kohle zurück. Im Erzbistum Köln wurde moralisch verflucht von dortigen Rechnern nach Pornos gesucht. Beliebtester Suchbegriff dieser Mission: Heiliger Bimbam und Glocken von Rom. Das versuchte man, statt es zu klären, wieder mal unter den Teppich zu. Und wurde sich schlagartig dabei gewiss, da passt nichts mehr hin, da liegt schon viel. Hört mal gut zu, ihr scheinheiligen Recken, ihr habt mittlerweile genug Driss am Stecken. Das nehmen die Gläubigen nicht mehr in Kauf. Drum räumt euren Saftladen endlich mal auf. Das ist auch gut. Die EU hat an einer Verordnung geschraubt, die Insekten in Lebensmitteln erlaubt. Sagen die einen, es wird immer schlimmer. Bei uns in der Eckkneipe gab es das schon immer. Ach, jetzt haben die es auch verstanden. Lasst euch Zeit. So kurz ist die Session nicht. Nach der Wahl in Holland, ich sag's im Vertrauen, ist der Käse da nicht mehr gelb, sondern das heißt, man wird, und das ist nicht gekohlt, von Wohnwagen zukünftig rechts überholt. Im Klartext die Frage, was lernt man daraus? Die Bekloppten sterben einfach nicht aus, weshalb man im Grunde nur hoffen kann, der Anstieg des Meeres geht schneller voran. René Benko verzockt den Kaufhof-Konzern, sorgt damit für einen sinkenden. Andere kleben auf Straßen sich fest. Ja, und mir gibt der FC Köln den Rest. Irgendwie kommt's einem schon in den Sinn, der Wurm steckt momentan überall. In Berlin, da waren auf einen Rutsch auf einmal zig Milliarden. Und der Vorschlag Christian Lindners war, wir fahren nach Bad Neuenahr, probieren im Casino da unser Glück und holen uns da die Kohle. Sagt Olaf Scholz, die Idee ist doch Driss, weil Friedrich Merz der Türsteher ist. Jetzt sammeln sie Geld als Drehorgelspieler mit Karl Lauterbach als Cannabis-Dealer. Fangt doch bei euren Diäten mal an, da werdet ihr sehen, was man sparen kann. Und gibt's da noch eine Steuer auf Hochnäsigkeit, dann reicht das Geld bis ans Ende der Zeit. Es gibt ja inzwischen auch diese Tendenz zum Einsatz von künstlicher Intelligenz. Fragt mich mein Nachbar, was ich dazu meine. Ich sag besser künstlich als so wie du keine. Ich glaube, die Tendenz zu geringem IQ nimmt durch künstliche Intelligenz weiter zu. Sieht man daran, dass mein Nachbar erklärt, wenn der Strom ausfällt, dann heiz ich mit dem Herd.
und direkt danach die Frage stellt, ob Rosenmontag auf den Sonntag fällt. Ich sag, das halte ich für ungewiss, weil Aschermittwoch dies Jahr am Donnerstag ist. Ohne Parkassistent parkt heute keiner mehr ein. Oh. Das sind welche aus der Eifel. Also, nochmal. Ohne Parkassistent parkt fast keiner mehr ein. Was für ein Fortschritt soll das bitte sein? In der Führerscheinprüfung war man noch firm. Da hieß der Parkassistent noch. Und die andere Errungenschaft, die man so kennt, dieser vollautomatische Spurassistent. Ja, was hab ich denn im Auto davon? Den brauche ich, wenn ich aus der Kneipe komme. Und es glotzt doch heute auch jeder Depp im Handy auf die Wetter. Wir guckten früher noch dafür durchs Fenster oder vor der Tür. Und war es da weiß, dann wusste man Bescheid. Jetzt ist es Winter, es hat wohl geschneit. Und wenn man sich da auf den Arsch gesetzt hat, wusste man auch noch, draußen ist. Da wurde auch noch nicht ununterbrochen in den Medien nur von Blitzeis gesprochen. Damals wusste noch jeder Mann, dass sowas im Winter passieren kann. Als Schüler haben wir unumwunden morgens allein zur Schule gefunden. Und zwar ohne, dass wir das googeln mussten, weil wir die Anschrift von gestern noch wussten. Das ist gefühlt eine Ewigkeit her. Heute wissen wir einfachste Dinge nicht mehr. Und so habe ich bei jeder App den Verdacht, wenn die uns bequemer und noch dümmer macht, sind wir irgendwann gegen Wissen immun und haben mit Intelligenz bald nichts mehr zu tun. Im Straßenverkehr, das ergab jetzt ein Test, sind auch alle immer so furchtbar gestresst. Und weil Fische beruhigende Wirkung haben, bieten erste Händler Aquarien an. Die kannst du dir aufs Armaturenbrett stellen. Mit Goldfischen und beruhigenden. Einziger Nachteil, ich sage mal so, bei plätschernden Wellen muss mancher aufs. Das heißt, die Idee ist noch nicht ganz durchdacht. Besonders wenn man eine Vollbremsung macht und innerhalb von einer Sekunde dann prompt Aquaplaning eine neue Bedeutung bekommt. Aber wisst ihr, was mir an Köln so gefällt und uns unterscheidet vom Rest dieser Welt? Du steigst trissnass aus einem Auto aus, hast einen Goldfisch am Kopf, aber fühlst dich zu Hause. Woanders wäre man ganz pikiert. Welch Missgeschick ist denn Ihnen passiert? Sie sind voller Fische und Algengrün. In Köln dagegen, oh, neues Kostüm. Alexander Gerst, unser Astronaut, hat einem Reporter mal anvertraut, käme ein Marsmensch die Straße hinauf, das fiele in Köln überhaupt gar nicht auf. Die fragen höchstens ganz betroffen, du bist grün im Gesicht, hast du Altbier gesoffen? In Berlin dagegen wird gleich gedroht, ihr Raumschiff steht im Halteverbot.
Aber das mit dem Stress nimmt ja immer mehr zu. Es gibt Leute, die kommen schon nicht mehr zur Ruhe. Und ihr Mädels bringt es ja gern auf den Nenner, Multitasking können wir viel besser als... Eine Unverschämtheit, was fällt euch ein? Ich kann müde und hungrig gleichzeitig sein und im Internet surfen in aller Ruhe und dabei so aussehen, als ob ich was tue. Ich finde, wir sollten viel lieber probieren, 5 Dinge gleichzeitig zu ignorieren, die Zeit am Handy dafür reduzieren und uns für unsere Mitmenschen mehr interessieren. Ja, und meine Erfahrung letztens war, in so einem Meditationsseminar, als mir die Trainerin gab zu verstehen, lass deine Gedanken kommen und... Das Erste war, was ich hab gedacht, hab ich zu Hause den Herd ausgemacht. Und als nächstes müssen die Mülltonnen raus. Ja, und da war mit der Entspannung schon aus. Sagt die Yoga-Tante für mich, Namaste. Ich hab verstanden, na, magst du Tee? Und hab völlig entsetzt gesagt zu ihr, vergiss deinen Tee, ich nehm lieber Bier. Und dann sagt die auch noch, das will ich nicht verschweigen, ich solle ihr mal die Kobra zeigen. Ich sag, in Ordnung, doch hab ihr erklärt, aber nur, wenn meine Frau nichts erfährt. Und da gibt es eine Übung, die ist sehr gesund, die nennt sich der herabschauende, oder wenn du die wie ich dann machst, der herabstürzende Ast. Hände und Füße sind auf dem Boden und nur dein Hinterteil ist. Jetzt hatte ich am Vortag, völlig vergessen, 3 Teller Chili con Carne gegessen. Worauf ich relativ uncharmant 2 völlig neue Figuren erfand. Es ist mir bis heute noch unangenehm. Der brechende Damm und die Schokofontäne. Zumindest kenne ich jetzt die Differenz zwischen Resilienz und Flatulenz und weiß für mich so ganz allgemein, das mit dem Yoga lass ich künftig sein. Auch in der Medizin, oh Graus, sieht's leider nicht viel besser. Weil's Personal fehlt, muss man dann jetzt als Patient schon selber. Ich dachte, mein Zahnarzt macht einen Witz, als der mir sagt, hier ist der Spritz. Und spürst du gleich die Schmerzen fliehen, kannst du den Zahn dir selber ziehen. Die Erkenntnis daraus ist unbequem. Wir leisten uns ein Gesundheitssystem, das vor Kostendruck zum Himmel stinkt und sein Personal an Grenzen bringt. Und so lautet die Moral der Geschichte, auf Balkonen zu klatschen reicht einfach nicht. Besser wäre es, wenn es noch mal glückt, dass der Mensch wieder mehr in den Mittelpunkt rückt. Ich bin noch gar nicht fertig. Ich habe noch 3 Stunden. Im Ehrenamt und im Verein ist man inzwischen auch allein. Da wird sogar im Brauchtum still, weil kein Mensch mehr was machen will. Dafür gibt's aber irgendwie haufenweise Bürokratie. Und es kommt der Tag, wo noch einer bestimmt, dass auch im Jürzenich Schwimmwesten sind. Als nächstes fällt denen auch noch ein, Konfetti muss glutenfrei sein. Und die Sitzung findet nur statt, gewiss, wenn der Elverrad kompostierbar ist.
Da würde ich mal sagen, ich glaube, es reicht. Menschen im Ehrenamt haben es nicht leicht. Und dass die sich trotzdem so knien rein, dafür können wir froh und dankbar sein. Für Menschen, die noch etwas bewegen, statt die Hände in den Schoß zu legen, sich in ihrer Freizeit verschleißen und für andere den Hintern aufreißen. Ein großer Gewinn für Gesellschaft und Land, ein Kölle Alaf aufs Ehrenamt. Lieb Mädchen, mir Kölsche singen, was keiner versteht, selbst nachts um 3, wenn ne Trömmelsche. Stand total ob Schokolätsche, Blutwurst, Kölsch und... Wir sind bei jedem Spaß dabei, wir sind Pirate, wild und es ist für uns das größte Glück, stand mir ob der Düchser und luren wir dann da über der Strom und sind da unsere Staatse. Dann singe mir ganz brav und fromm, ich möcht zu Fuß. Und bei all den Krisen und Kriegen auf Erden, wo man sich denkt, wie soll das noch werden, fragt sich inzwischen so mancher dann, ob man Karneval überhaupt feiern noch kann. Ich finde sogar, dass man das muss, denn bei all dem Driss und all dem Stuss, bei der ganzen geistigen Absurdität braucht es Zuversicht, Hoffnung und Normalität. Der Karneval ist, was mir so gefällt, die schönste Friedensbewegung der... Und ich finde, dass Frieden viel besser gelingt, wenn man zusammen feiert und gemeinsam. Drum feiert das Leben und seid niemals brav. Danke fürs Zuhören und Kölle. Ihr seid der Traum eines jeden Redners. Dankeschön, euer Doppels. Zum Jeckespiel. Denn es ist ja auch ganz wichtig, dass man uns loslassen kann. Also loslassen, ne, für die Hochdeutschen. Dass man einfach mal sich auch im Gefühl suhlen kann und den Moment auskosten. Wenn Euphorie und Melancholie Hand in Hand schunkeln. Ja, Lieder, die das kölsche Gemüt wohlig seufzen lassen. So was kriegen die jetzt kommen hin. Wenn sie kommen, kann man sicher sein, wir haben eine gute Zeit. Hier sind Cat Ballou. Vielen Dank. Wir feiern dieses Jahr 25-jähriges Bandjubiläum. Und am 4. und 5. Oktober werden wir eine ordentliche Party feiern, und zwar in der Längstes Arena. Und wir würden uns freuen, wenn ihr dabei seid, denn wir brauchen da genauso eine geile Stimmung wie hier. Und jetzt erstmal auf die gute Zeit, ein ganz neues Lied. Lasst uns zusammen feiern. Ja. Auf die gute Zeit, irgendwann ist sie vorbei. Alles, was uns bleibt, ist keine Ewigkeit. Lass uns tanzen. Und du warst immer für mich da. Du läufst mir weg und ich heul dir nach. Die Zeiger tanzen, ein Tag, ein Jahr. Wohin und wann ist mir alles ganz egal. Die Gläser in die Luft, wie immer viel zu hoch. Alles jetzt und hier, lange noch nicht genug. Gib mir noch ein paar Sekunden, wünsch mir einen guten Flug. Und immer wieder ein Salut auf die gute Zeit. Irgendwann ist sie vorbei. Alles, was uns bleibt, ist keine Ewigkeit. Und du bist ohne Kompromiss. Gestern noch so wichtig, heute nicht vermisst. Nichts bleibt für immer, kein Verlierer, kein Gewinner. Doch an diese Nacht werde ich mich lebenslang erinnern. Die Gläser in die Luft, wie immer viel zu hoch. Alles jetzt und hier, lange noch nicht genug. Gib mir noch ein paar Sekunden, wünsch mir einen guten Flug. Und immer wieder ein Salut auf die gute Zeit. Irgendwann ist sie vorbei. Alles, was uns bleibt,
Okay, Mädels, wie sieht's bei euch aus? Habt ihr eine gute Zeit? Ja, okay, aber dann lasst doch mal hören, habt ihr eine gute Zeit? Oh ja, alle Hände in die Luft. Hallo. Auf die gute Zeit. Irgendwann ist sie vorbei. Alles, was uns bleibt, ist keine Ewigkeit. Ihr seid dran, lasst hören. Auf die gute Zeit. Yeah. Irgendwann ist sie vorbei. Alles, was uns bleibt. Okay, Mädels, lasst uns mal alles geben. Alles, was ihr habt. Oh yeah. Auf die gute Zeit. Irgendwann ist sie vorbei. Alles, was uns bleibt, ist keine Ewigkeit. Auf die gute Zeit. Auf die gute Zeit. Irgendwann ist sie vorbei. Auf die gute Zeit. In der Kölner Tradition ist es eigentlich eher selten, dass Frauen auf der Bühne stehen und den Mund aufmachen. Ja, die letzten Jahre ändert sich das so ein bisschen. Und es gibt Frauen, die im Kölner Karneval auf der Bühne stehen, die dann aber bundesweit die ganze Republik zum Lachen bringen. Ja, und das ganze Jahr unterwegs sind und im Radio und überhaupt. Ihr Fankreis wächst und wächst. Und wir sind stolz und sehr, sehr, sehr froh, dass wir diese Tendenz noch ein bisschen anfeuern können. Mädchen, liebes Publikum, freut euch. Jetzt wird es lustig. Die großartige Ingrid Kühne. Guten Abend, Mädels. Schön wieder unter uns. Wir haben Spaß. Ich habe auch Freude, dass ich hier bin. Und dann habe ich so einen Spaß, dass ihr alle so freudig, richtig gut drauf, aber das, ja gut, Frauen sind immer, meistens, ne? Wenn sind wir gut drauf, wenn wir weg können zu Hause. So, deswegen ist es so, ja. Und ich habe so einen Spaß und ich habe extra die neue Rede mitgebracht. Ich meine, ich gehe da ganz offensiv mit um, ich sage es, wie es ist. Da müsst ihr jetzt durch. Die ganze Rede hat KI geschrieben. Ich sag's mir, ja, ihr wisst, was KI ist. Kühne Ingrid. Und ja, das ist schön, ne? Das Schönste an dem Witz ist, kann mir keiner klauen. Das ist wirklich. Und gerade, wenn man als Frau schon wirklich die Initialen hat, wie künstliche Intelligenz, was willst du denn mehr? Ne, das ist, ja. Ich wurde letztens auch gefragt, wie definiert man denn überhaupt Intelligenz? Das heißt im Grunde ganz einfach. Ich sage immer, entweder man hat sie, oder man merkt auch nicht, dass sie einem fehlt. Das ist, ja, der Kumpel von meinem Mann, der sagte, aber jetzt mal ganz ehrlich, künstliche Intelligenz finde ich nicht gut. Ja, ich sage, aber wie bei dir, die natürliche Doofheit ist auch nicht schön. Ne? Das hast du ja oft, ne? Und gerade alles, was künstlich ist, sind wir doch mal ehrlich, alles, was künstlich ist doch nicht schön, ne? Künstliche Hüfte, künstliche Zähne, künstliche Brüste. Wobei, ja, da gehen die Meinungen ja so ein bisschen auseinander. Ne? Wir Frauen sehen das ja so ein bisschen sportlich, ne? Wir gucken und sagen, ach, guck mal, schön gemacht. So, ne? Aber Männer reden komisch. Mich macht das wahnsinnig, die können keine Sätze mehr. Wir waren letztens auf dem Geburtstag, Ralf stand neben mir, kam eine rein, also so überzeugende Argumente vorne raus. Und Ralf gucken und sagt, boah. Ich sag, was? Ja, Sein bester Freund steht neben ihm und sagt, ey, da hat der boah. Nein, und der Knaller an der Sache ist, die beiden verstehen sich. Ich sag, was habt ihr denn jetzt? Ja, guck mal. Ich sag, Ralf, seid ihr der Meinung, dass das echt ist? Ja. Ich sag, das ist nicht echt, das siehst du. Ich sag, das ist doch alles Silikon. Sagt er, was? Ich sag, das ist alles Silikon. Sagt er, Silikon? Ich sag, ja. Sagt er, überleg mal, wie viel Duschkabinen du damit hättest abdichten können.
Autonomes Fahren, sind wir doch mal ehrlich. Autonomes Fahren. Also, ich habe immer einen vor mir, wo ich immer denke, da wäre autonomes Fahren besser. Es ist, ja, wirklich. Da ist, sag ich mal, locker 100, die fahren 70 und du tuckelst hinter denen her. Da fahre ich so nah dran, dass ich wirklich ein TÜV-Schild lesen kann. Und wenn derjenige dann in den Rückspiegel guckt, sieht der nur mich. Der sieht nur mich. Und dann sage ich so was wie, fahr. Damit er einfach auch sieht, dass ich schlechte Laune habe. Und wir wissen alle, was passiert. Nix. Der tuckelt weiter. Dann siehst du am fernen Horizont ein grünes Licht. Das ist eine Ampel, der wird langsamer, weil der denkt, bis ich da bin, ist rot. Ja, und dann steht der da. Dann steht der vor der roten Ampel, krallt sich in dieses Lenkrad, wo du weißen Knöchel schon rausgucken siehst. So steht der und guckt nach da oben, da ist rot. So, jetzt wird gelb. Wir Frauen wissen, was heißt gelb, ne? Fertig werden, anrollen. Und der guckt da immer noch hin, als wenn der sagen würde, jetzt bin ich ja mal gespannt, was für eine Farbe kommt. Ey, und ich sag dann schon, ne, grün. Und da wäre KI super. Du hättest eine App auf dem Handy, wählst die an und dann kannst du sagen, durch die Nummer gibst du die Autonummer, gibst du ein und dann sagst du, beschleunigen. So. Da hätten wir hier in Köln viele Probleme weniger in der Stadt. Ja. Ist doch so. Nein, das ist ja... Mittlerweile, ich sage immer, meinen die meisten, ich bin so ein Raser, das stimmt gar nicht. Ich habe viel mehr Probleme beim Parken. Und zwar, es gibt ja jetzt die Frauenparkplätze, ne? Wie der Name schon sagt. Dafür sind sie da. Für uns. Und wir wissen alle, wer da parkt. So, Männer. Ich habe es gehabt, ich wollte gerade reinfahren in die Parklücke. Da kommt wirklich von der anderen Seite, die Pfeile auf dem Boden waren in die andere Richtung. Der fährt gegen die Pfeile und fährt zack in diese Parklücke. Ich hatte Sonnenhals. Da bin ich direkt hinter dem ausgestiegen, direkt zu ihm hin. Ich sag, kann ich dir helfen? Sagt er, willst du helfen? Ich sag, Sie sind ja eindeutig Legastheniker. Und ich sag, da steht es. Ich sag, Frauenparkplatz. Da schiebt er mich an eine Seite, steigt aus, macht das Auto zu und sagt, ja, hast du Pech, Mädchen. Ich sag, was hab ich? Sagt er, Pech. Jetzt stehe ich hier. Und ich sag immer, man muss als Frau auch wissen, wann man verloren hat. Ich bin einen Schritt auf ihn zu und habe nur vorne an der Hose gezogen und habe gesagt, ja, können wir gelten lassen. So. Ist doch. Nee, mich recht hat. Diese ganze künstliche Intelligenz, wo so ganz viel drin ist Alexa. Da habe ich ja Spaß dran. Ne? Alexa, da sagen sie mal alle, die kann alles, die weiß alles. Ne? Ich hatte mir so ein Ding gekauft und ich denke, jetzt, ne? Die kann alles, die weiß alles. Ne? Ich stehe davor, ich sag, Alexa, mach Sport für mich. Nix. Brauchst du, nix hat sie gemacht. Ich stand da, nix. Ich meine, sonst kann ich mich nicht beschweren. Also wenn ich bei uns in der Küche stehe und hab Magenknurren, bestellt die online 2 Döner. Das ist schon mal, da sind wir schon mal weiter mit. Das ist super. Ne? Genau wie, dass die unterscheiden kann, ob du als Mann oder als Frau damit sprichst. Ne? Vor ein paar Wochen sag ich sag, Alexa, ich bin erkältet. Ne? Da hat die mir gesagt, welche Apotheken Notdienst haben. Ja, vorige Woche sagt Ralf, ich bin erkältet, da sitze ich, habe 4 Bestattungsunternehmen in deiner Nähe. Ja. Nein, das ist das. Das Beste ist ja auch, ich sage immer, Alexa, wir wissen ja, warum sie so heißt, ne? In Alexandria, das liegt in Ägypten, ne? Da war früher die Bibliothek des Altertums, da war das gesamte Wissen. Das gesamte Wissen ist da zusammengekommen und darum heißt das Ding Alexa. Da sagt der Ralf, hätten sie es ja auch Alexander nennen können. Ich sage, du hast es nicht begriffen, es geht doch um Wissen, ne? Und, ja. Und das Schöne ist ja wirklich, ne, wir standen, viele sagen ja auch immer so, total gefährlich, die Alexa. Ich sag, warum? Ja, da kannst du mit abhören. So, jetzt sei mal ehrlich. Wenn ich jetzt bei mir in der Küche stehe und dann sage ich zum Beispiel zu Ralf, hör mal, wo ist denn der Garagenschlüssel? Sagt er, den hab ich da nicht. Ich sag, du hast dort Garagentor zugemacht. Da wirst du doch wohl auch wahrscheinlich den Schlüssel eingesteckt haben. Sagt er, du hast da heute Morgen das Garagentor aufgemacht. Da hast du den Schlüssel gar nicht da aufgehängt. Da konnte ich den ja gar nicht mit reinmachen. Glaubt ihr, da sitzt einer in das Pentagon und sagt, hör mal, da bin ich mal gespannt, wo der Schlüssel ist. Nein,
Nee, die Tatsache alleine, wenn da irgendjemand im Pentagon sitzt und würde abhören, was ich den ganzen Tag erzähle, der würde nach einem Tag kündigen. Da wäre Schluss. Das ist wirklich. Und wir standen letztens vor dem Parkscheinautomaten, Freunde und ich, wir stehen da beide. Und vor mir so ein junger Mann, wirklich ein ganz junger Mann, hatte ein Parkticket in der Hand, wirklich so einen halben Donut bis zum hinten, ne, einen Kaulen. Und da sagt er vor dem Parkscheinautomaten, Alexa, wirklich, ich habe gedacht, jetzt geht es so weit, ne? Sag, Alexa, wo muss der Parkticket rein? Ich habe meine Freundin angeguckt, ich sage, wir werden alle sterben. Das, ja. Wirklich, der steht da und dann 3-mal, 4-mal, Alexa. Ich habe meine Freundin, ich sage, soll man sagen, soll man erklären? In dem Moment schiebt mich eine junge Frau auf die Seite und sagt, Kevin, hier. Da hatte der eine Freundin, die Alexa heißt. Wie gestraft kannst du im Leben denn sein? Das tat mir so leid, das Mädchen. Und die war clever, war die. Die sagte nämlich direkt noch zu ihm, sagte Kevin, und denkst du bitte dran, mit vollem Mund spricht man nicht. Hat sie gesagt. Habe ich direkt gesagt, ich sage, ich finde die mit leerem Kopf sprechen, viel schlimmer. Das ist, oder? Nein, das ist wirklich. Dieses Ganze mittlerweile, und da sage ich immer, das regt mich auch immer so auf, dass die Leute mittlerweile alle so unzufrieden sind. Ne? Das ist wirklich. Meine Oma, die hatte auch, wo ich gerade sage, mit dem Satz da, ne? Mit leerem Sitze, jetzt bin ich fast raus. Mit vollem Mund spricht man nicht, ne? Unsere Oma hatte auch immer so Sätze, ne? Und ich habe das geliebt. Die hatte so schöne Sachen, ne? Da hat sie mir gesagt, Ingrid, steck der Bauch nicht so raus, dann bleibt es so. Ja. Sie hatte recht. Das ist, ja, meine Oma, die hatte die Krachersprüche schlechthin. Ich habe die dafür so geliebt. Ne? Die ging zum Beispiel auch morgens immer hin, als allererstes las die wirklich die Todesanzeigen. Ich sag, Oma, du bist 85, warum liest du denn zuerst die Todesanzeigen? Ja, ich muss doch wissen, wer wieder Single ist, ne? Ja, hat sie immer gesagt. Hat die auch immer gesagt, such dir einen netten Mann und wenn du keinen Mann findest, machst du dir halt ein schönes Leben. Da ist was dran. Ich habe die immer gefeiert. Dann hat die auch immer gesagt, wenn Männer rumlaufen, als wäre Sommer und Frauen rumlaufen, als wäre Winter, dann ist Herbst. Das stimmt. Ne? Und wenn die abends schlafen ging, sagte Oma immer so, ich gehe jetzt schlafen und wenn ich nicht schlafen kann, dann zähle ich Idioten. Ich sage, was zählst du? Ich zähle Idioten. Ich sage, warum zählst du denn keine Schafe? Es gibt doch viel mehr Idioten. Und dann, ich bin zum Beispiel sehr unzufrieden auch immer gewesen, wenn ich habe eine neue Küche gekriegt. Ich weiß nicht, ob euch das interessiert. Ich habe tatsächlich eine neue Küche und da war ich auch unzufrieden. Da war ich das erste Mal und habe ich direkt gesagt, Ralf, wir kriegen eine neue. Und ich tatsächlich, die Küche, ne, komme ich in das Küchenstudio. Ich stehe in diesem Küchenstudio, ich stehe da drin, kommt der Verkäufer und sagt, na, was suchen wir denn? Ich sage, wenn ich sage, ein Aufsitzmäher, glauben Sie es wahrscheinlich nicht. Ich nehme an, Sie suchen eine Küche. Ich sage, du bist ein Fuchs. Weißt du, was soll das? Ich sage 2 Sachen. Ich sage 2 Sachen. Backofen hoch. Warum? Ich sage, unten brennt mir alles an. Ja, ich sage, und auf jeden Fall hier, was ich auch kriege, ist der Gewürzschrank vor der Abzugshaube. Was? Ich sage, Gewürzschrank vor der Abzugshaube. Nee, das bauen wir nicht mehr. Sie haben ja jetzt einen Herd mit einer Schublade, da können Sie die Sachen da reinstellen, die Gewürze. Ich sage, hast du mal aufgepasst? Ich sage, ich stehe sowieso schon weiter weg vom Herd. Wenn ich dann noch eine Schublade aufmache, komme ich gar nicht mehr an den Pott. Nein, das ist doch bescheuert. Dann fing er an. Da sagt er, ja, das ginge nicht, weil jetzt hätten die ja neue Abzugshauben, die hätten jetzt ja Schlitze. Ich sag, was haben die? Schlitze. Ich sag, was für Schlitze? Sagt er, die haben Schlitze im Herd. Ich sag, und dann? Sagt er, dann wenn der Qualm, hat der Original gesagt, wenn der Qualm den Topf verlässt, geht das in den Schlitz. Ich sag, woher weiß denn der Schlitz, wann Qualm kommt? Da hat er gesagt, das wüsste der Schlitz eben. Das hätte ja die Abzugshaube früher auch nicht gewusst. Ich sag, die hat es doch kommen sehen.
Dann zieht der so einen Riesenschrank raus, sagt er, das ist ein Apothekerschrank. Ich sag, so viel Medikamente haben wir gar nicht. Da fing der an, er sagte, ziehen Sie mal hier die Schublade. Ich sag, was? Ziehen Sie mal die Schublade. Ich sag, ich hatte schon mal Schublade, ich kenne das Prinzip. Sagt er, nee, machen Sie mal. Ich die rausgezogen, der sagt, und jetzt machen Sie die mal zu, wie zu Hause. Ich sag, wie zu Hause? Ja. Und ich bin da dran vorbei und einmal so mit die Footfop da geh. So, jetzt fliegt die Schublade zu und da sagt er, nee, so nicht. Ich sag, ich denke wie zu Hause. Nee, so mit Schmackes. Ich sag, was mit Schmackes? Ich sag, komm, ich die rausgezogen, hau die mit Schmackes zu. Geht die zu, bleibt die 3 Zentimeter vor Schluss stehen, zieht sich ganz langsam rein. Sagt er, ist das nicht schön? Ich sag, ja, das ist nicht schön. Nein. Ich sag jetzt mal unter uns, ich sag, wenn Frauen in der Küche stehen und haben schlechte Laune, soll das jeder mitkriegen. Ey, oder? Na, das so was Bescheuertes, ne? Ich meine, jetzt habe ich die neue Küche, ich habe richtig Spaß. Jetzt koche ich auch wieder mehr und man macht ja immer so als Frau dann auch mal neue Gerichte. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Du sitzt beim Arzt, bist in der Lesezirkel am Blättern und denkst so, boah, dann kommen die Rezepte, ne? Hunger bis unter beide Arme und dann, boah, lecker. Und dann muss man ja immer, früher musste man, das ist ja heute alles besser, früher musstest du dann ja immer laut husten, wenn du die rausgerissen, komm, das habt ihr alle gemacht. Alle. Blind. Alle. Heute fotografierst du das ab, ne? Ja. Aber dann machst du wirklich, dann kochst du mal was Neues. Du freust dich darüber, kochst was Neues, ne? Und dann sitzt dir das Gesicht da gegenüber und sagt, ist das lecker, oder? Ich sag, was? Ja, ne, ja. Ich sag, schmeckt oder schmeckt nicht? Und dann sagt er immer, ja, brauchst du aber nicht mehr machen. Ey. Könntest du jeden Tag könntest du dasselbe kochen, das wird dir nicht auffallen. Das ist. Und diese Rezepte in den Zeitungen, die ändern sich ja auch, ne? Da stehen mittlerweile Gewürze drin. Da sind Gewürze, die habe ich in meinem ganzen Leben noch nicht gehört. Ja, wirklich, das sind Gewürze, da musst du morgens mit der ersten Flieger von Köln-Bonn, musst du zack nach Mumbai, da musst du dir die zusammenklöppeln lassen, gucken, dass du um 6 Uhr wieder landest, dass du dann zack bis 8 Uhr Essen gar hast, ne? Ja, das sind wirklich Gewürznamen, die habe ich in meinem ganzen Leben noch nicht gehört. Da stand letztens, wie ich das erste Mal gelesen habe, Sambal Oleg. Ich denke, was? Sambal Oleg, das ist, hab ich gedacht, das ist der Mann, der das Rezept geschrieben hat, ne? Nee, das hätte ja, komm, das hätte auch sein können. Gibt da auch Oleg und Bolek, also von daher, komm, nein, es ist wirklich, das ist, wie gesagt, unsere Oma sagte auch immer, wenn er heiratet, ist ein Mann, der kochen kann. Ich sag, warum? Ja, sagt sie, ist doch logisch, sagt sie, Schönheit vergeht, Hunger hast du immer. Deswegen, ne? Und für mich ist das, wie gesagt, diese Unzufriedenheit, jetzt bin ich ja wieder zufrieden, ich habe eine neue Küche und das ist wirklich schön. Aber selbst auf der Arbeit, ich habe da ja eben wirklich dieses, auf der Arbeit, das kann ich nicht mehr leiden. Wirklich, das, und wenn du wirklich siehst, wenn die sich da irgendwo bewerben müssen, mir tun die leid heute, ne? Sollen sie stylisch und hippe Bewerbungen schicken. Mein Gott, der das entscheidet, ist doch noch älter als ich. Also warum musst du dann stylisch und hip sein? Auch die Anzeigen. Habt ihr mal wirklich mit Spaß die Anzeigen in der Zeitung gelesen, was sie suchen? Auf dich freut sich unser Bürohund Bommel. Dann denkst du, aha, ja. Ein anderer schrieb, wir suchen Leute unter 30 mit 25 Jahren Berufserfahrung. Da habe ich nur gedacht, hoffentlich macht der nicht da Abrechnungen, ne? Wenn der so rechnet, ne? Wirklich. Und ich hatte, also für mich ist das wirklich diesen Spaß und Freuden. Da stand da plötzlich drüber, dicht sein muss Pflicht sein. Da habe ich gedacht, auch was suchen die denn? Haben sie einen Dachdecker gesucht? Ich habe gedacht, die suchen einen Urologen. Ne? Ja, mein Sohn, der hat sich jetzt wieder oft beworben und so. Der hat jetzt auch eine Stelle, aber sein Kumpel, der sagt, ich habe mich jetzt schon so oft beworben. Sagt er, ich hänge sogar mittlerweile das eBay-Bewertungsprofil dran. Ich sage, dann weißt du, wie weit wir sind in Deutschland. Ne? Ich sage, wo hast du dich denn beworben? Sagt er, bei DHL. Ich sage, bei DHL? Ja, sagt er, habe ich letzte Woche da hingeschickt. Ich sage, siehst du, und das ist ein Fehler.
Ich sag, hättest du mal wirklich einfach nur einen Zettel geschrieben, hättest du geschrieben, meine Bewerbung können Sie Montag beim Nachbarn holen. Da hättest du Spaß, da hätte er was gegeben. Nein, ich weiß noch, wie ich mich früher immer beworben habe, da sage ich immer, da hatte ich das erste Vorstellungsgespräch, da saß da auch so ein Chef und dann sagt er so, na, warum wollen Sie denn bei uns arbeiten? Ich sage, ich finde Ihre Postleitzahl so schön. Was sollst du denn da sagen? Weißt du, wirklich, der fragte, ob ich abergläubisch wäre. Habe ich erst überlegt. Ich denke, nee, komm, sag mal nein. Sonst kriegst du das 13. Monatsgehalt nicht. Das ist, ja. Das Beste war aber, da hatte ich den Job fast in der Tasche. Ich hatte ihn fast in der Tasche. Da sagt er zu mir, wenn Sie hier anfangen, dann müssen Sie aber in dem Job leistungsmäßig das schaffen, was normalerweise 2 Männer am Tag schaffen. Ich sage, ach so, ist nur eine Halbtagsstelle. Deswegen, wir müssen Spaß haben, wir müssen Freude haben und wir müssen glücklich und zufrieden sein. Es gibt dieses schöne chinesische Sprichwort. Der krumme Baum lebt sein Leben. Aus dem geraden Baum wird nur ein Brett. Deshalb sage ich am Ende so schön, Frauen sind und Frauen waren immer schon das Herz der Welt. Ob allein oder in Scharen, immer so, wie es uns gefällt. Wenn wir uns mal überlegen, was kann denn ein normaler Mann? Der kann schwere Sachen heben, ja, eine Spinne töten, dann und wann. Höhlentaten sie erforschen, auf fremde Frauen ein Mann gern schielt. Feuer haben sie auch erfunden, doch nur wir Frauen wissen, wie man damit spielt. Wir Frauen, wir sind Meisterdenker. Zig Sachen schaffen wir zeitgleich. Überall sind wir der Lenker. Wir Frauen, wir sind unerreicht. Dankeschön! So, jetzt jedes Wigger mit Musik. Mädchen, freu dich auf die Hühner! Ja, für mich war von Anfang an so klar, du und ich, wir sind das perfekte Paar. An den Schluss, mein lieber Schatz, und das weißt du jetzt genau, lass ich niemals, die wird befundene andere Frau. Da auf dem Foto, das war jetzt anders als es muss so, wer denn Bützchen macht doch keine Stress. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz, ich kann dir das erklären. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz, ich komm mich bloß nicht wehren. Oh, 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 ich kann dir das erklären. Oh, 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 ich komm mich bloß nicht wehren. Ich schwöre dir, Kuhn hätt ich doch nix. Nee. Ja, mir Herz rot, überrumpelt muss jetzt nix. Mir sagte ciao, ich war beinahe schon aus der Tür. Doch Stunze für mir, ich konnt wirklich nichts dafür. Da auf dem Foto, das war jetzt anders als es muss so. Wer dem Bützchen macht doch keinen Stress. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz, ich kann dir das erklären. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz, ich komm mich bloß nicht wehren. Oh, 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 ich kann dir das erklären. Oh, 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 ich komm mich bloß nicht wehren. Hör mir zu, alle anderen sind tabu. Minge Sohne schön, das bist nur du. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz, ich kann dir das erklären. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz, ich komm mich bloß nicht wehren. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz, ich kann dir das erklären. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz, ich komm mich bloß
konnte mich bloß nicht wehren. So, liebe Mädchen, das kann doch nicht alles gewesen sein. Wir brauchen noch mal eure Hände. Oh, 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 oh. Ich kann dir das erklären. Oh, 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 ich konnte mich bloß nicht wehren. Ja! Ich kann dir das erklären. Ich konnte mich bloß nicht wehren. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz. Ich kann dir das erklären. Es ist nicht so, wie du denkst, mein Schatz. Ich konnte mich bloß nicht wehren. Oh, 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 ich kann dir das erklären. Oh, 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 ich konnte mich bloß nicht, konnte mich bloß nicht wehren. Vielen, vielen Dank. Es ist nicht so, wie du denkst. Wie jedet jetzt Wigger. Und wie mit einer Maske im Theater, wo Lache und Krieche, Lachen und Weinen nah beieinander sind, so ist es ja manchmal. Und bei unserem nächsten Künstler, da ist es noch ganz anders. Denn wenn er auf die Bühne kommt, dann ist es so, dann muss der Saal krieche für Lache. Also weinen vor lauter Lachen. Ich gebe die Bühne frei für den Wunderbaren, für den Großartigen, für den, der viel Vergnügen schenkt. Hier ist Marc Metzger. Wir sind die Eingeborenen von Fritzelnesien. Heine, Tschübela, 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 Tschübela rund. Wir haben Mägde, eine feine Quillennesien. Heine, Tschübela, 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 Tschübela rund. Fast zu laufen zusammen! Setzt euch, hier ist eine Sitzung. Heidewitzka, ich muss mich auch erstmal akklimatisieren. Ich bin auch gerade erst angekommen, ja. Könnt ihr euch dran erinnern, wann wir das letzte Mal Weiberfast nach so hoch Schnee hatten? Ich wollte schon mit den Schlittschuhen kommen. Ja, jetzt sitzt einer im Aufnahmewagen und guckt, was wir in 3 Wochen für Wetter haben, ob er es rausschneiden muss. Das ist mir scheißegal. Ich fange an, Wirt. Ich habe ein Feuerwerk der guten Laune vorbereitet. Komm rein, ich war auch was spät. Komm. Sitz. Ja, das ist auch auf der Damensitzung, ne? Draußen 2 Schnaps und keine Ahnung mehr, wo der Tisch ist. Das kennt man ja. Ich fange an jetzt, pass auf. Das ist der schönste Saal, den ich je gesehen habe. Ja, pfeift eine Halbzeit, ne? Ja. Ich habe schon einige Säle gesehen in den letzten Jahren. Ich habe in den letzten 2 Jahren Säle gesehen, da war gar keiner, nicht wahr? Da ist es doch schöner, wenn wir alles wieder zusammen machen dürfen. Man hat es vergessen, diese Zeit ist schön, ne? Wir sind wieder mit Kleinigkeiten zufrieden. Wir dürfen wieder alles machen, was schön macht. Wir dürfen in die Sauna, wir dürfen ins Wellnessstudio, wir dürfen ins Fitnesscenter. Pediküre, Maniküre, wir dürfen zum Friseur. Warum nutzt ihr diese Angebote nicht? Nee, komm, Ruhe, war Spaß nur. War doch nur Spaß. Aber hier vorne liegen ein paar, die sehen aus, als wären sie von einer Zoom-Sitzung übergeblieben. Ne? Da ist... ne, die kriegen nichts zum Lachen. Da habt ihr mir aber ein paar harte Nüsse nach vorne geworfen hier. Haben sie dich eingeschweißt in das Blümme oder das Grüne? Du hast nur Bild, du hörst ja nichts, ne? Musst du dir das Weiberfast nach dem Fernsehen angucken, wenn du nach Hause kommst bei dem Schnee. Das wissen wir ja noch nicht. Gut, dann pass auf, bevor ich anfange. Es ist so, dass wir reden so miteinander in Köln. Wenn ich euch so direkt anspreche, nehmt es mir nicht übel. Wir Kölner sind so, ich passe ja eh schon auf. Man muss ja so aufpassen, man kann ja nicht mehr mit den Leuten reden, wie man will. Ich arbeite mittlerweile KI gestützt. Ich habe eine KI, die mir morgens die Texte durchguckt, ob ich das abends noch sagen darf, was ich mir morgens ausgedacht habe. Das ist eine Kürzerei, die kürzt und kürzt und kürzt und kürzt und kürzt. Ich schreibe und schreibe und schreibe und schreibe und schreibe und schreibe. Die kürzt und kürzt und kürzt und kürzt und kürzt und kürzt. Wenn es so weitergeht, bin ich nächstes Jahr Funke Mariechen. Da ist nichts mehr über. Nee, du darfst ja nicht mehr so.
Man darf ja, hören Sie auf zu klatschen, das zieht sich doch nur unnötig in die Länge. Man darf ja nichts mehr machen. KI-gestützt arbeite ich, das ist Wahnsinn. Ich habe schon die zweite KI. Der ersten war zu viel Arbeit, die hat Bürgergeld beantragt. Ihr sollt nicht lachen, ihr sollt Terä machen. Was ist das denn hier für ein Zirkus? Der lacht mehr als die erste Reihe. Setz ab! Ich kriege euch zum Lachen, wenn es das Letzte ist, was ich tue heute. Ich komme ja auch nicht weg. Bin ja eingeschneit, ganz komisch, nur in Köln, nur in Köln. Ich hatte so schöne Sachen vorbereitet für euch, hat die KI mir alles rausgehauen heute Morgen. Oh, ich hatte so ganz harmlose Sachen hatte ich vorbereitet. Ne? Was sagt eine Kindergärtnerin zum Inder? Fall nicht hin, du. Sowas, weißt du? Oder hier, die Gedenksportaufgabe, ist ein Raumschiff mit 4 Astronautinnen unbemannt? Sei mal leise, ich hab's nicht verstanden hier vorne. War zu kompliziert für euch? Was Kürzeres? Wie heißt ein helles Mammut? Helmut. Großartig. So Sachen. Alles raus. Guck mal, lacht ruhig. Das muss ja alles raus. Pass auf, wir machen Folgendes, bevor ich anfange. Pass auf, wir machen so. Kleiner, dass wir uns miteinander verstehen. Ich rede einfach so, wie ich gelernt habe. Und wenn ein Mädchen von euch ein Problem mit dem hat, was ich sage, sollte dieses Mädchen vielleicht einmal darüber nachdenken, ob nicht sie das Problem ist und gar nicht das, was ich gesagt habe. Sonst kommen wir ja hier nicht weiter. Oder? Ja! Toleranz ist keine Einbahnstraße. Schön, dann sind wir uns ja einig, da kann ich ja anfangen. Ne? Ich habe ja gerade gesagt, das macht wieder Spaß im Karneval, weil die Leute einfach zufriedener geworden sind. Wir können uns über Kleinigkeiten freuen. Ne, pass auf, dann haben wir aber was, wo wir dran arbeiten können. Sind wir uns ja einig. Das ist für mich jetzt wichtig, dass wir können ja mit Kleinigkeiten wieder zufrieden sein, gerade in Köln. Wir können es doch. Ne? Wir haben Klopapier. Hurra, wir freuen uns einfach. 2 Jahre hatten wir kein Klopapier, jetzt haben wir wieder Klopapier, jetzt frieren wir uns der Arsch ab. Ist auch nicht schön. Es ist ja nicht schön. Ja, jetzt nicht lachen. Pumpen Sie schon Wärme oder heizen Sie noch in der Grauzone? Wie ist es bei Ihnen? Was war das denn für ein Theater, als es anfing, wir sollen die Heizung tauschen? Ich kann mich noch erinnern, bei uns im Viertel war der Hölle los. Wir sollen die Heizung tauschen, alle sind durch die Gegend gelaufen. Wir müssen die Heizung tauschen, wir müssen die Heizung tauschen. Es gab keine neuen, haben wir untereinander getauscht. Öl gegen Gas, Gas gegen Öl, jeder was er hatte. Ich habe gar nicht mitgemacht. Ich hab von Anfang an nicht mitgemacht. Ich habe mir das mal durchgerechnet und bin ganz schnell zu dem Ergebnis gekommen, dass es viel günstiger ist, wenn man Herrn Habeck austauscht. Ja. Ja, komm. Ja, eins kann man ja sagen, aber was man will. Aber Grüne hast du keine im Saal heute. Nee, da ist doch eine, ja. So sind sie, die Grünen, ne? Wenig, aber laut. Ja, ja. Nee, ist schön bei euch. Ich hab das Theater nicht verstanden. Ich wollte es auch gar nicht thematisieren. Aber bevor ich anfange, wollte ich mich ein bisschen warm sprechen. Wir haben zum Beispiel bei uns im Viertel haben wir keinen, der eine Wärmepumpe... Keinen. Ja, doch einen, aber den kann keiner leiden. Der ist so das... Wärmepumpen-Paul heißt der bei uns jetzt. Das ist so ein ganz korrekter. Der holt im Winter auch den Rasen rein. Weißt du, so einer ist das. Der hat Solarzellen auf der Schattenseite für Kaltwasser. So einer ist das. Das ist ein Typ. Der versteckt Ostern keine Eier, lässt die Kinder aber trotzdem suchen. So ein Idiot ist das. Nebenbei, nur ich fange jetzt mit der Rede an. Das ist Liebe, ich hab's gar nicht verstanden mit den Heizungen. Ich komme ja noch vom Dorf. Wir heizen ja noch mit Holz. Jahrelang haben wir mit Holz gestochen. Kam gar nicht klar auf das. Liebe, ich wohne ja ein bisschen außerhalb von Köln. Da stochte man vor Zeiten noch mit Holz. Ein bisschen raus aus. Liebe Mädchen, es zieht sich ein bisschen, aber also es ist ein Stück raus aus Köln. Wenn man also zum Einkaufen ist es näher nach Frankfurt. Sagen wir mal so, es ist schon... Er lacht wieder. Schmeiß den raus, das hat keinen Sinn.
Na, haben wir früher noch mit Holz gestochen. War eine schöne Zeit, weiß ich noch. Mein Vater und ich haben das Holz noch selber geholt. Na, im Wacht. Nachts im Wald haben wir uns damals noch als Kanadier verkleidet. Dickes Holzfällerhemd angezogen, dicke Stiefel, dicke Jacke. Sind wir als Kanadier verkleidet, Holz holen mit der Grubenlampe auf. Wir hatten immer eine Grubenlampe, war ja dunkel. Teilweise hatten wir eine Grubenlampe. Es war meist dunkel, wenn wir Holz... Also wie soll man sagen? Das Holz war im Dunkeln günstiger. Sagen wir es mal so. Ja, ja. Wir haben quasi schon kontaktlos eingekauft, da gab es das noch gar nicht, ne? Früher hatten sie noch 10 Cent für eine Luftschlange über für den Ständer, aber heute ist alles vorbei. Nächstes Jahr sitzen wir ohne Halle hier wahrscheinlich. Im Schnee. Tut mir leid. Die haben zu mir gesagt, ich soll kürzer machen. Nein. Kann euch das ja verraten. Die haben mir gerade, bevor ich raus bin, gesagt, ich soll kürzer machen. Nein. Bis es getaut hat. Ich fange aber jetzt gleich mit der Rede an, sonst ist ja auch Quatsch. Ne? Das zieht sich ja für die anderen ungemein. Nee, das war halt damals mit dem Holz, war halt noch eine andere Zeit. Da waren Laktose und Gluten noch Gewürze. Da war Patchwork noch eine Tagesdecke. Und Oma und Opa hießen Adam und Eva. Ne? Das war nicht schön. Das ist, wenn man das im Karneval sagt. Karneval ist ja ein recht katholisches Fest, eigentlich von den Wurzeln her. Wenn du Adam und Eva sagst, da gucken sie dich an, als hätten sie im falschen Bus gesessen. Ne? Adam und Eva. Wir sind alle von Adam und Eva. Die ersten waren Adam und Eva und dann kamen wir alle. Seid nett zu den Leuten am Tisch, ihr seid alle verwandt. Wir von Adam und Eva. Ja, mein Gott, hier fehlen ja die Grundlagen. Kannst du doch nicht arbeiten. Adam und Eva, wir sind alle verwandt von Adam und Eva. In der Eifel kann man das teilweise sehr gut sehen noch. Bitte. Ich hab nichts gegen die Eifel. Eifel ist toll, die Eifel ist Köln in vielen Dingen weit voraus. Die Eifel hat seit 35 Jahren Glasfaserkabel. Zäunen die Kühe mit ein, ne? Aber das ist egal. Entschuldigung, ich muss das mit Adam und Eva hier gerade noch mal grundlegend, sonst kommen wir ja nicht weiter. Adam und Eva, holen Sie mal die Hefte raus, Exkurs. Adam und Eva, ganz lange her, standen damals, ist wichtig für die Rede, standen die hier im Gartenbau, im Eden. Und Gott sprach zu Adam, Bewohner. Nicht lachen, das ist ein anderer Sender. Es gibt Ärger. Gott sprach, jetzt bin ich raus. Gott sprach zu Adam, was der war auch nicht. Jetzt, ich weiß nicht. Gott sprach zu Adam 20% auf alles außer Tiernahrung. Ich weiß es nicht mehr jetzt. Raus. Nee, ich habe es wieder. Gott sprach zu Adam, hier, für dich, alles kannst du alles haben, alles deins. Nur nicht an der Apfelbaum, Finger weg vom Apfelbaum, sagt das auch deiner Frau. So, Adam geht zu Eva, sagt zu seiner Frau, Rippchen. Ja, sind die alle evangelisch hier, oder was? Das ist ja... Lest das Buch mal, das ist interessant. Bibel, echt mal lesen, 1472 Seiten, nicht ein Gendersternchen. Tolles Buch, muss man, ja. Ich komme von dem Verein. Oh, Quatsch. Adam sagt zu Eva, haben wir gleich. Adam sagt zu Eva, Rippchen, erklärt euch zu Hause gegenseitig. Das hat ja jetzt keinen Sinn. Rippchen, wir dürfen überall dran, ne? Nur nicht an der Apfelbaum. Weißt du Bescheid. So, Eva hält sich nicht dran, pflückt der Apfel, die essen Apfel, die Erkenntnis kommt über sie. Leck beim Arschball, sind wir all verwandt. So ungefähr.
ist das gelaufen. War eine ziemlich traurige Situation. Eva war sehr traurig, Adam nicht ganz so, weil Adam war der erste Mann ohne Schwiegermutter. So fing das an. Ach, oh. Ich hab nichts gegen Schwiegermütter. Ich liebe meine Schwiegermutter. Ihre Tochter ist was komisch, ne? Die ist... Ja. Ganz anderes Thema. Das hat auch nichts mit der Rede zu tun. Ich liebe meine Frau, ich mag meine Frau, ich kenne meine Frau, wir wohnen zusammen. Was soll ich sagen jetzt an der Stelle? Manchmal versteht man sich halt nicht mehr. Wir sind jetzt 20 Jahre verheiratet. Manchmal denke ich... Gestern sagst du, gib mir mal das Ding neben den Teil, wo das Zeug drauf liegt. Sie sind auch verwandt, ne? Ja. Gib mir mal das Ding neben dem Teil, wo das Zeug drauf liegt. Ich hab keine Ahnung, was sie wollte. Kannst du nur noch Kekse essen in so einer Situation, ne? Ich wusste nicht, was die will. Ich dachte, liegt es an mir? Ich bin 50 jetzt, der Ohren kaputt. Keine Ahnung. 50, da geht ja alles kaputt mit der Zeit. Da habe ich gedacht, es liegt an... Ich hasse 50, ganz ehrlich. Ich hab Schmerzen an Stellen, da hatte ich früher kein Stellen. Verstehst du, was ich meine? Mit 20 habe ich mir immer gesagt, das kannst du noch mit 50 machen. Heute weiß ich, nein. Wenn mir was runterfällt, gucke ich hinterher und denke, brauche ich das noch? Ist wahr. Ich bin so unzufrieden mit mir. Ich war gestern angezogen in der Sauna und habe mit dem Laserpointer auf die Schwachstellen der anderen gezeigt. So weit ist es. So weit ist es schon. Und da hat man immer Zipperlein, die man früher nicht hatte, mit 50 auf einmal. Weißt du, sieht man das? Ich hinke so schwer. Ich hinke. Das ist nicht jetzt seit 50, das war schon immer. Ich habe dir selbst festgestellt, ich hinke. Ich habe das nachmessen lassen, linke Bein ist kürzer, ich hinke. 2 Zentimeter, linke Bein. Bis zum Arzt mit. Ich sage, Herr Doktor, ich habe das Bein was kürzer, ich hinke. Was würden Sie da machen? Sagt er, ja, würde ich auch hinken. Ne? So ein Blödsinn musst du dir anhören, wenn du 50 wirst. Und dann der traditionelle Konter. Machen Sie den Sport? Ich sage, Rittersport, täglich 2 Tafeln. Lass mich in Ruhe jetzt. Immer nur das gleiche Gewäsch, was man sich anhören muss. Ich soll mich umstellen jetzt. Umstellen soll ich mich... Soll mir jetzt einen Schrittzähler soll ich mir kaufen, hat er gesagt. Hab jetzt mal mit einem Bewegungsmelder angefangen für den Anfang. Und dann sollte ich mir für die Ernährung was zulegen. Sollte ich mir eine App holen. Hab jetzt eine Ernährungs-App, Lieferando. Das läuft ganz gut, muss man wirklich sagen. Da ist auch ab und zu mal Fleisch dabei. Ich esse ja noch Fleisch. Da, hier, Küsse, auch nix, aus. Wenn du auf der Bühne sagst, isst Fleisch, aus, direkt aus. Was soll ich hier machen? Ich heiße Metzger, ich kann mich ja nicht belügen die ganze Zeit. Ab und zu mal Schnitzel. Nee, jetzt Ruhe. Veganer sind die neuen Nichtraucher. Ich war letzte Woche auf einer Party, da haben sie mich mit Mettbrötchen auf den Balkon geschickt. Soweit ist es schon. Vor mir hat auch einer ein Mettbrötchen, das klebt hier drin, merke ich gerade. Ich komme aus den 70er Jahren, da waren Mettigel noch unter Naturschutz. Kind der 70er, haben wir andere Kinder der 70er im Saal, die das nachvollziehen können? Ja, da. Wir waren Kinder der 70er. Wir waren Sonnenkinder, was haben die uns verarscht früher, ne? Alles war erlaubt, saufen, kiffen, freie Liebe. Ich war 3. Ich hatte nichts von den 70ern. Ich hatte Blümchen auf der Latzhose, das war alles. Nichts hatten wir. Wir waren netter zueinander, das kann man sagen. Mobbing gab es nicht in der 70er, das war schön. Ja, ich bin nicht gemobbt worden, ich bin nicht gemobbt worden in den 70ern. Mich hat man noch gehänselt, ne? Darfst du aber auch nicht mehr sagen, weil sich Gretel sonst diskriminiert fühlt. Das ist eine komische Zeit geworden. Humor hatten wir, ne? Humor hatten wir in den 70ern. Irgendwann ist er uns verloren gegangen. Ich weiß nicht, wo er hin ist. Ich finde es immer so schade, wenn die Leute sagen, ihr Deutschen habt keinen Humor. Mir tut das immer persönlich weh, wir haben keinen Humor. Gestern kam wieder einer aus England und sagte, ihr Deutschen habt keinen Humor. Ich sag, guck mal nach Berlin, die haben wir gewählt, da war Kiffen noch nicht legal. Wie lustig muss ein Volk denn sein? Die haben keinen Humor, das ist unser Problem. Wir haben Leute, die haben keinen Humor. Generell wir, ja. Ich bin gestern zum Beispiel in eine Verkehrskontrolle gekommen, da sagt der Typ zu mir, haben Sie in den letzten 24 Stunden Drogen zu sich genommen?
Habe ich auf die Uhr geguckt. Fand der nicht witzig. Das meine ich, die anderen haben keinen Humor. Finanzamt hat mir geschrieben, 5.000 € Nachzahlung. Habe ich angerufen, gefragt, ob wir 2.000 ohne Rechnung machen können. Die fanden das nicht witzig. So gut, dass wir in Köln sind, auch wenn hier im Saal keiner aus Köln ist. Aber wir sind in Köln. Ich glaube, wir sind in Köln. Ich konnte es nicht sehen, die Schilder waren zugeschneit. Wir sind fair zu Aufnahmeleitern. Gut, dass wir in Köln sind. Im sonnigen, trockenen Köln. Denn wir haben Humor in Köln, das ist das, ne? Den kriegst du ja bei uns nicht weg. Wir lächeln und wir denken nicht ans Ende. Wenn in Köln ein Kölner oder eine Kölnerin über die Domplatte spaziert und wird von einer Domtaube angefutzt, dann freuen wir uns, dass Kühe nicht fliegen können. Wir sagen uns, wir haben eine Oper und dürfen nicht rein. Können schlimmer kommen, Leverkusen hat 2 Brücken, aber keiner will hin. Und wenn in Köln ein Mann in einem Brauhaus sitzt vor einem frisch gezapften Kölsch und der hat die Tränen in den Augen, dann ist er nicht traurig, dann hat er keinen Durst. Das ist Köln. Ganz Köln ist ein Theater. Ganz Köln ist ein Jeckespiel. Und das Schöne ist, ihr spielt alle mit. Das macht mir so eine Freude. Ihr habt euch heute bewusst dazu entschieden, trotz Wetter, an Weiberfastnacht 2024 in den Tanzbrunnen zu kommen und Karneval zu feiern, euch einmal den Kopf frei zu machen, die Sorge nicht zu verdrängen, nur kurz beiseite zu schieben und dann morgen wieder voller Engagement auf der Bühne des Lebens parat zu stehen. Wenn uns Kölnern die Leute sagen, ihr macht die Augen zu, sage ich immer, wir machen die Augen nicht zu. Wir blinzeln nur kurz, um nie zu vergessen, wie lebenswert das Leben ist. Das war der schönste Saal, den ich je gesehen habe. Danke, dass ich hier mitmachen durfte. Macht euch eine friedliche Faste leer. Tschüss zusammen! Heimatgefühl, was wir haben, das schlägt sich ja auch gerne nieder in der Rheinromantik. Da gibt es ja einen ganz tollen Text. Das wäre ja sogar Hochkultur. Heinrich Heine. Aber das war eine Düsseldorfer. Wenn mir jetzt als Kölsche einen Text von einem Düsseldorfer nehme, ist das dann kulturelle Aneignung? Können wir das machen? Genau. Und genau das haben die sich gedacht. Machen wir einfach. Und das ist auch gut so. Denn damit haben wir gleichzeitig direkt den Bildungsauftrag hier doppelt abgedeckt. Ihr neuer Hit besingt, wie Heinrich Heine schon, die Lorelei, dieses traditionelle Ding, ganz modern eingekölscht. Ich freue mich riesig. Sie werden den Saal beben lassen. Schunkeln, springen und tanzen Sie mit. Meine Damen, meine Herren zu Hause, Sie dürfen ja auch mitgucken. Hier für alle mit ganz viel Freude. Die Klingelköpfe! Oh, Lorelei, keiner Glück, dann geht's vorbei, bye, bye. Wenn du siehst, du Lorelei, doch ich bin jetzt in 2, oh, Lorelei, keiner Glück, dann geht's vorbei, bye, bye. Wenn du siehst, du Lorelei, doch ich bin jetzt in 2. Die Luft ist kühl, es wird dunkel, ganz frisch, so fließt der Ring. Der Gipfel des Berges, der Funkel, im Abendsonne schien. Die schönste Jungfrau, die sitzt da und singt eure Lied dabei. Da werden sie wundersame, gewaltige Melodie. Oh, Lorelei, keiner Glück, dann geht vorbei, bye, bye.
es mit wildem Weg. Der sind nicht die Felsenriffe, nur in die Höhe. Ich löf die Wellen verschlingen am engen Vulkan. Das hätt mit ihrem Singen Lorelei getan. Oh, Lorelei, Lorelei, keiner Künder geht vorbei, bye, bye. Wenn du singst die Melodie, Lorelei, Lorelei, glaub ich mir jetzt so zwei, hey, hey. Oh, Lorelei, Lorelei, keiner Künder geht vorbei, bye, bye. Wenn du singst die Melodie, Lorelei, Lorelei, glaub ich mir jetzt in zwei. Hakt euch alle ein! Und die Moral von der Geschichte bricht dir ein Herz die Lore. Besser so, als hättest du nie geliebt und doch verloren. So Mädels, und jetzt mit euch zusammen, ganz langsam. Oh Lore, Lorelei, Lorelei, keiner guckt an dir vorbei, bye, bye. Wenn du singst die Melodie, Lorelei, Lorelei, glaub ich mir jetzt für zwei, hey, hey. Oh Lorelei, Lorelei, keiner guckt an dir vorbei, bye, bye. Wenn du singst die Melodie, Lorelei, Lorelei, glaub ich mir jetzt in zwei. Lorelei, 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 Lorelei. So Mädels, und jetzt sind wir dran. Lorelei. Ihr macht das super. Wie schnell könnt ihr singen? So, aber es geht ja wieder, denn wir haben ja hier die Top-Künstler des Kölschen Fastelehrs. Und denen müssen wir natürlich auch die nötige Aufmerksamkeit schenken. Und die jetzt kommt, das ist eine ganz besondere Geschichte. Also, pass auf. Der große Hans Süper, der hat uns das schöne Wort gesagt, der liebe J hat dir ein Gesicht gegeben, aber lachen musste selber. Sie bringt ihr Publikum zum Lachen, deswegen holen Sie sich schon mal ein Taschentuch für die ersten Lachtränen. Herzlich willkommen mit dieser super Idee, die Leute zum Lachen zu bringen. Hier für euch, Agnes Kaselke. Viel Spaß! Ja, hallöchen zusammen. Mädels, die schönsten Frauen, die Köln zu bieten hat. Und ich mittendrin, hör mal. Also da freut man sich doch. Was freue ich mir, und ihr seht wirklich. Es ist beängstigend, wie schön ihr alle seid. Meine Herren, doch. Also da muss ich ehrlich sagen, Dames, es ist wunderbar und es ist mir ein Fest, und deswegen habe ich gedacht, Agnes, du weißt, wie schön die Frauen in Köln sind, da kannst du nicht mit der normalen Kittelschürze hinkommen. Hör mal, was sagt ihr zu meinem? Ich hab mir gedacht, zu viel Glitzer geht nicht, ne? Hör mal, ich bin eine laufende Diskokugel jetzt. Mädels, guck mal, habt ihr gesehen, sogar mein Schrubber ist... Hier. Ja, Helene Fischer hat nur ein Glitzermikro. Was soll ich sagen? Ich hab den längeren. Aber, ja,
ich habe jetzt mit diesem Social Media, habe ich jetzt nicht so, ne? Bin da ganz ehrlich, ich bin da auch noch ein bisschen oldschool, muss ich sagen, ne? Ich habe auch gerne noch mal so ein richtiges Magazin in der Hand, weißt du? Ne? Zum Blättern so, ja, so eine Playboy zum Beispiel, ne? Ja, und ganz ehrlich, da habe ich letztens so eine Playboy in der Hand. Und wer steht da auf der Titelseite? Desiree Nicknackt. Mit 66 Jahren. Mädels, ganz ehrlich, frei nach Udo Jürgens. Mit 66 Jahren, da fängt das Leben an. Mit 66 Jahren, da hat man Spaß daran. Mit 66 Jahren, da kommt man erst in Schuss. Mit 66. Jawohl! Ist noch lange nicht Schluss. Und wenn Desiree Nick mit 66 Jahren auf das Cover von der Playboy kann, dann gehöre ich ja wohl auf die Titelseite von der Apothekenumschau, oder? Ja. Gut, ich weiß, es ist noch ein bisschen Luft nach oben. Das ein oder andere Gramm habe ich zu viel. Ne? Aber das ist ja, kennt ihr das? Weißt du, du fühlst dich jung, attraktiv, dynamisch. Und dann hängen auf einmal die Spiegel da. Ne? Ja. Mädels, und ich muss euch das nicht erzählen. In der ersten Woche des Jahres wirst du gnadenlos auf den Boden der Realität zurückgeholt, wenn die ganzen Discounter zur Fitnessoffensive blasen. Die ganzen Prospekte, da gibt es nur Fitnesszeug drin. Meine Güte, kriegst du dringend schlecht Gewissen von den Feiertagen noch das ein oder andere Pfund zu viel, ne? Ja, und da muss ich ehrlich sagen, dieses Jahr waren sie pfiffiger. Haben sie sofort in derselbe Prospekt, haben die jetzt auch für die ganzen Amateure, die sich direkt übernehmen, haben sie auch Bandagen für jedes Körperteil mit immer. Mit, unglaublich, hör mal. Aber das Neueste, Must-Have im Fitnesssektor. Mädels, ich muss ja nicht sagen, was das ist, ihr erkennt es sofort. Ich mache es kurz vor. Ja. Hör mal. Was soll ich sagen? Hula Hoop war gestern. Ich habe mir letzte Woche noch der Hula Hoop Reifen von unserer Chantal ausgeliehen. Was soll ich sagen? Passte wie angegossen. Nein, es gibt jetzt was Neues, Mädels. Hula Hoop für Amateure. Und zwar der Fitnessreifen. Ungelogen. Das ist eine Hula Hoop Reifen, der bindest du dir um. Da ist eine Schnur dran mit einer Kugel. Und diese Kugel musst du dann durch Bewegen der Hüfte, ich bin jetzt schon außer Puste, musst du diese Kugel um die Hüfte schießen. Ich sag zu meiner Erwin, das ist quasi wie der Mond, der um die Erde sich dreht. Ne? Ja. Da sagt meine Erwin, nur bei dir ist die Umlaufbahn noch größer. Ne? Mensch, und dann in diesen Discountern, in diesem Fitnessprospekt, Mädels, vegane Leggings. Jetzt, wovon sollen die sein? Von freilaufenden Polyamiden oder was? Ganz ehrlich, vegan. Und ich habe letztens, ich hatte es mit den Leggings, so, muss ich sagen, ich habe meinen Kleiderschrank letztens aussortiert. Mädels, ungelogen, in meinem Kleiderschrank Klamotten für 6 Frauen in 5 Größen für 4 Jahreszeiten. Ja, nur für mich war nichts dabei. Hör mal, ich habe rigoros aussortiert. Mädels, und das ist ja das Dumme, wenn du so einen Kleiderschrank aussortierst, dann musst du die Sachen ja noch mal anziehen, um zu gucken, ob das Kleid auch wirklich zu groß geworden ist. Ihr kennt das, ne? Ja, und da habe ich eine Leggings angezogen. Mädels, ich sage euch, wenn ich die anhabe, brauche ich keine Kompressionsstrümpfe mehr. Die bauen ja so einen Druck auf diese Kompressionsstrümpfe. Das ist, ich finde, das ist vergleichbar mit dem Druck, der so auf dem DFB lastet gerade. Ne?
Und unter Druck macht man Fehler. Das haben wir jetzt hier in Köln ja auch gesehen, ne? Haben sie aus Versehen den Trainer vom FC entlassen und Kardinal Wölki ist immer noch da, ne? Ja. Hör mal, ich bin auch auf alle Wölki gefallen. Ne? Ich erzähle jetzt aber nichts mehr vom Sport. Man soll ja nicht von was reden, wo man keine Ahnung von hat, Mädels. Aber macht Sport. Ja gut, dass ich das jetzt ausführe. Ich habe es letztens auch noch mal mit Liegestützen versucht. Liegen kann ich, Stütze kriege ich nicht. Krieg ich nicht hin, ne? Nee, da habe ich letztens gesagt, Mensch, Agnes, komm, das geht bei so vielen, klappt das, versuchet noch mal mit Weight Watchers. Da ist ja dann immer montags nackig wiegen. Immer diese irritierten Blicke im Supermarkt in der Obstabteilung doch. Nee. Jetzt kommt sie mal ehrlich. Mein Mann ist nackig auch keine Adonis. Ist eher eine Adipositas, weißt du? Ja. Aber irgendwann gewöhnst du dich an alles, ne? Dann nimmst du mit dem Vorlieb, was du zu Hause finden kannst. Und das ist ja Wissen, also ich saug mir das ja nicht aus den Fingern, Mädels. Ist wissenschaftlich belegt, immer mehr Paare entfremden sich mit der Zeit. Ich meine, das kann hier Dingens und mir nicht passieren. Wie heißt der? Erwin. Ja, oh wie? Hab das jetzt, ja. Ihr lacht, ich habe das jetzt im engeren Umfeld erlebt. Unsere Nachbarn haben jetzt Blumenhochzeit gefeiert. Sie ist verwelkt, er ist verduftet. Ja, und dann haben wir dann tatsächlich jetzt neue Nachbarn bekommen. Wisst ihr, so Sicherheitsfanatiker. Seit die bei uns auf der Straße wohnen, weht dann ein scharfer Wind. Bei denen ist sogar die Buchstabensuppe Passwort geschützt, hör mal. Ja. Und er ist so eine Technik-Junkie, weißt du, immer höher, schneller, weiter, immer nur das Beste. Steht der letztens vor mir, sagt der, Agnes, wir haben ja jetzt Soda-Stream. Ja, ich sag, wir bleiben erstmal bei Netflix, ne? Sagt er zu mir, hast du denn TikTok? Ich sag, ja, 9:30, ne? Er ist aber noch gar nichts, sie ist viel schlimmer. Weißt du, sie ist so eine hochnäsige eine. Weißt du, immer was Besseres, Ete, Petete. Ich sag euch, Mädels, diese Frau kriegt keinen Fußpilz. Die kriegt Trüffel. Ne? Ja, müsst ihr euch wegtun. Haben jetzt schwedische Forscher in einer Studie herausgefunden, dass Frauen, die ohne BH joggen, längere Brüste kriegen. Das ist kein Witz, dafür haben die studiert. Also Frauen, die ohne BH joggen, bekommen längere Brüste. Bei uns auf der Straße direkt ein paar ganz pfiffige Nachbarn sind hingegangen, haben angefangen, ohne Unterhose zu joggen. Ne? Nee, ich meine, das musste. Wie gesagt, Sport ist gut, Leute. Wenn du überhaupt noch irgendwo Sport machen kannst heutzutage. Mittlerweile sind die Turnhallen entweder baufällig, ne? Oder es werden Betten drin aufgebaut. Ja, ist ja schwierig. Bei uns im Ort haben sie die Eishalle jetzt zugemacht. Aus Kostengründen wird bei uns das Schwimmbad wird nur noch Bahn 5 und 6 befüllt. Ja, der braucht was. Ne? Ja. Wasser fließt ja langsam. Ne? Es ist wirklich... Nein, hab das im engsten Umfeld jetzt erlebt. Eine meiner engsten und besten Freundinnen, möchte jetzt auch keinen Namen nennen, aber die Erika, die hat so viel Angst vor der nächsten Stromrechnung, die ist jetzt von ihrem Vibrator wieder auf ihren eigenen Ehemann umgestiegen. Ich meine, ich habe ja meinen Erwin auch. Mädels, und mit diesem Mann, mag er sein, wie er will, war ich im letzten Jahr 40 Jahre verheiratet. Und ich muss
muss es euch sagen, wie es ist. Meine Erwin hat mich überwältigt. Der hat mir zu unserer Rubinhochzeit, da kommen wir fast wieder eine Träne. Der hat mir eine Schlagerkreuzfahrt geschenkt. Ich auf einem Schiff mit Roland Kaiser und Olaf dem Flipper. Das war der helle Wahnsinn. Ich war sowas von aufgekratzt, hör mal, wie ich über die Gangway mit meiner Erwin zu der Schiff hin. Ich sag zu meiner Erwin frei nach Roland Kaiser. Ich sag, ich glaube, es geht schon wieder los. Das darf doch wohl nicht wahr sein, dass man so total den Halt verliert. Und dann auf der Schiff ging es weiter, Mädels. Auf die Kabine, 50 Passagiere hatten eine Einladung zu einem Privatkonzert von Roland Kaiser. Und was meint ihr, wer dabei war? Immer meine Aufregung, ihr könnt euch das nicht vorstellen. Ich war so weit von außer Häusken. In dem kleinen Saal 49 Leute und ich und Roland Kaiser. Immer wenn ich diese Namen schon ausspreche. Roland Kaiser. Durchfahren mir immer so erotische Schauer, wisst ihr? Und dann fängt der Roland Kaiser an zu singen. 1 Lied, 2 Lied, 5 Lieder, 7 Lieder. Und irgendwann hat es mich übermannt. Mensch, ich war so aus dem Häuschen, da habe ich jegliche Kontenance habe ich verloren. Und vor lauter Begeisterung habe ich meinen BH auf die Bühne geworfen. Ja. Da sind die anderen alle aufgestanden, weil die gedacht haben, der Vorhang wäre gefallen. Ja, das heißt, fast alle sind gegangen. 49 sind gegangen und nur Roland und ich waren noch da. Und dann steht dieser Roland Kaiser auf der Bühne, guckt mir tief in die Augen und singt mich an. Manchmal möchte ich schon mit dir diesen unerlaubten Weg zu Ende. Dann bin ich ohnmächtig geworden. Mensch, immer wenn es spannend wird. Der nächste Tag sollte besser werden. Hör mal, es war ein Traum. Meine Erwin und ich hatten unseren großen Auftritt am Pooldeck. Ich im neuen Dress. Mädels, was soll ich sagen? Knallroter, hautenger Badeanzug. Da drüber farblich passende eine Pareo. Ich muss sagen, Popken Ulla hat sich selbst übertroffen, ne? Hey. Meine Erwin neben mir im knallroten Badeslip. Wahnsinn. Und dann standen wir so an der Geländer von der Empore überm Pooldeck. Sobald wir da erschienen waren, unten, die ganze Crew dreht sich um, guckt nach oben und fängt sofort an. Die rote Sonne von Barbados, für dich und mich scheint sie. Und dann bin ich die Treppe runtergegangen. Das heißt, die ersten 2 Stufen von der Treppe. Dann kam sie. Die Windböe. Die hat sich so unglücklich unter meine Pareo gesetzt, dass der sich zum Segel aufgeblasen hat und mich rumstig in der Pool reingeblasen hat. Wie Superwoman bin ich da in dem Wasser. Ja, ja, da lag der Bierstar. Meine Erwin nicht gezögert, sofort die Treppe runter in seinem knallroten Badeslip. Jetzt muss ich zur Erklärung kurz sagen, in diesem knallroten Badeslip habe ich meine Erwin vor 41 Jahren schon kennengelernt. Eigentlich ist er doch nur noch reingekommen, weil sich natürlich in 41 Jahren ein Elastan verflüchtigt hat. Ne? Ist wohl schön, es ist noch von Hand das Seepferdchen aufgenäht. Ne? Mädels, und ich muss euch nicht sagen, wie so eine Badeslip ohne Elastan aussieht. Ich sage es mal vorsichtig, blickdicht ist anders. Und mit diesem knallroten Badeslip ist meine Erwin dann in der Pool reingeglitten. Es hatte schon was von, wenn bei Capri die rote Sonne. Der nächste Tag sollte besser werden.
Ich sag zu meiner Erwin, ich möchte aber, wenn ich auf so eine tolle Reise bin, ich möchte auch ein bisschen Farbe kriegen. Ah, aber auf so einem Schiff, du bist ja nie alleine. Muss ich sagen, da hatte meine Erwin wohl eine super Idee. Ich wollte natürlich auch nahtlos braun werden. Ja, genau. Ho. Du bist ja, da sind ja Menschenmassen drauf auf so eine Nussschale. Muss ich wohl sagen, Erwin, super Idee. Da sind wir während dem Mittagessen, weißt du, alle unten im Speisesaal um die runden Tafeln, lecker am Verschnabulieren. Da sind meine Erwin und ich nach oben auf der Sonnendecke geschlichen. Mädels, was soll ich euch sagen? Keine Menschenseele war da oben. Nix, wie leer gefegt war es da. Hab mir sofort die Klamotten vom Leib gerissen, paf mir auf der Sonnendeck. Sonne macht mich knackig braun und meine Erwin hat schmierig gestanden. Ach, war das schön. Nach 5 Minuten kommt da so eine Stuart angerannt. Sagt ihre Frau, kann ihr nicht nackig Sonnenbad? Sagt meine Erwin, jetzt gucken Sie sich bitte um. Hier oben ist keine Menschenseele, sie stört doch niemanden. Außerdem sagt meine Erwin, sind wir doch mal ehrlich, meine Frau liegt auf dem Bauch. Von hinten sehen wir doch alle gleich aus. Der Stuart ließ sich nicht erweichen. Sagt ihre Frau, kann ja aber nicht nackig Sonnenbaden. Um Himmels Willen, sagt meine Erwin, wieso denn nicht? Ja, sie liegt am Glasdach vom Speisesaal. Ja. Mädels, und als ich da so lag, hätte ich merken müssen, dass da was nicht stimmt. Als die Saalkapelle unter mir einen Stern gespielt hat. Soll euch sagen, hätten die gesehen, wie ich mir den Hintern verbrannt habe, hätten die besser das rote Pferd gespielt. In diesem Sinne galoppiert das rote Pferd jetzt davon. Mädels, ihr wart einfach spitze. Es hat einen Riesenspaß gemacht. Dankeschön. Vielen, vielen Dank. Wenn man sich so oft zu Hus freut, also mir Kölsche, wenn man aus dem Urlaub zurückkommt und sieht von Weitem den Dom schon da stehen, dann möchte man drauf hinstürmen. So, und die Mädchen im Saal wissen jetzt schon, was kütt. Für euch noch eine kleine Erklärung. Ihr kennt das, da sind wir wieder beim Motto, ne? Theater, Jeckespiel aus dem Kasperle-Theater. Kasperle freut sich ja immer, seid ihr alle da? So, und wir sind all da und wie. Und die auch. Hey, für euch, der Domstürmer. Viel Spaß. Hallo, sind ihr da? Das ist geil, das ist Barcelona, das ist spontan. Wir sind all da. Wir sind all da. Das Kölsche Hetzlet, Rudolf Wies, Jahr für Jahr. Jetzt könnt ihr schon. Wir sind all da. Lasst mal hören. Denn wir Kölsche sind am Start. Und wir stehen auf Parat. 11:11 Uhr wie jedes Jahr. Wir sind all da. Die Namen los Papiere. Das ist der Hammer, was hier abgeht. Wir machen das diese höchste Stechstunde für Stunde. Da jeden Bleiungsfunk. Wir haben so viel zu verzählen. Was jedes Neues und auch Kamelle. Das geht jo. Das Leben ist so gut. Wie schön, dass wir uns wiedersehen. Wir fangen an, seid ihr unser Chor. Wir sind all da. Wir sind all da. Das Kölsche Hetzlet.
zwei. Bodenlevel unser Hitrecht. Wir machen nur noch was und nicht. Wie schön, dass wir uns wiedersehen. Wir fangen an. Okay, wir sind all da. Wir sind all da. Das Kölsche Herz schlägt Rüd und Wies. Jahr für Jahr. Wir sind all da. Wir sind all da. Denn wir Kölsche sind am Start. Und wir stehen auf Parat. 11:11 wie jedes Jahr. Wir sind all da. Die Damen und wir singen. Hey, wir sind all da. Das Kölsche Herz schlägt Rüd und Wies. Jahr für Jahr. Und wir singen. Hey, wir sind all da. 11:11 wie jedes Jahr. Wir sind all da. Sind all da. Wir sind all da. Wir sind all da. Das Kölsche Herz schlägt Rüd und Wies. Jahr für Jahr. Und wir sind all da. Wir sind all da. Denn wir Kölsche sind am Start. Wir stehen auf Parat. 11:11 wie jedes Jahr. Wir sind all da. Wir sind all da. Wir sind all da. Wir sind all da. Da, da. Hey! Da geht der Applaus. Wir sind all da. Und ihr? Wir sind all da. Das Kölsche Herz schlägt Rüd und Wies. Jahr für Jahr. Können wir singen? Wir sind all da. Denn wir Kölsche sind am Start. Und wir stehen auf Parat. 11:11 wie jedes Jahr. Wir sind all da. Lass mal springen, ja. Wir sind all da. Wir sind all da. Das Kölsche Herz schlägt Rüd und Wies. Jahr für Jahr. Wir sind all da. Und ihr? Wir sind all da. Denn wir Kölsche sind am Start. Und wir stehen auf Parat. 11:11 wie jedes Jahr. Wir sind all da. Wir sind all da. Alles los. Wir sind all da. Wir sind all da. Da, da. Tradition hatte man, Rednertradition hatte man schon in Reimrede, aber es gibt ja auch noch andere Traditionen und eine wunderbare Tradition, man denke zum Beispiel an ein Kolonia-Duett, ist das Zwiegespräch. Ja, für so ein Zwiegespräch, das hat aber hohe Anforderungen. Das hat nämlich nicht nur 2 Seiten, das hat nämlich auch 2 Leute und die musst du ja erstmal finden, die das so gut können. Und sie machen immer ein schönes Theater, sie verkleiden sich gerne und sie haben vor allen Dingen den Mut, sich zu verkleiden in eine eher unbeliebte Bevölkerungsgruppe heutzutage. Nämlich, sagen wir wie es ist, alte weiße Männer. Die haben kein gutes Standing, aber diese beiden haben ein hervorragendes Standing. Sie schlüpfen in die Rollen, bringen uns zum Lachen wie verrückt, seit Jahren hier treu bei uns auf der großen Bühne am Tanzbrunnen. Ich freue mich riesig, dass Sie da sind. Mädchen, Fisch, Fützelache, Willi und Ernst. Viel Spaß! Guten Abend.
Es läuft super. Wenn wir uns ganz kurz noch mal selber vorstellen dürften. Mein Name ist Willi Naumann, das ist mein bester Freund Ernst Schneider. Wir sind Rentner und Sie haben Chancen. Vor Ihnen stehen 2 erotische Alleinunterhalter. Ja. Aber wirklich, ich muss Ihnen sagen, ich würde mich selber, ich spüre ja auch diese hormonell angespannte Stimmung hier. Nicht wahr? Ich würde mich selber als den Schnellkochtopf der Liebe bezeichnen. Schnell heiß, schnell fertig und immer unter Dampf. Ich sage es Ihnen. Sag mal, denkst du auch mal nach, bevor du sprichst? Nee. Wie soll ich wissen, was ich denke, bevor ich gehört habe, was ich sage? Ich weiß nicht, wie es Ihnen geht, aber ich vergesse mittlerweile sehr viel. Ich kann mir gar nicht mehr merken, was ich alles vergesse. Ja. Aber es tut mir leid, wenn ich jetzt hier so viele Mädchen sehe und da bestimmt einige Mütter drunter. Ich muss es raushauen. Ich bin schwer aufgeregt, weil ich werde Vater. Ja, oder? Was? Kann man schon mal sagen. Ich habe es dir auch noch nicht erzählt, Ernst. Was? Ja, ich werde Vater. Nee, ich muss es anders ausdrücken. Ich bin Vater. Du bist? Ja. Ich bitte, Frettchen, entschuldige, aber wie hast du davon erfahren? Das war total verrückt. Ich habe eine SMS bekommen. Was hat in der SMS drin gestanden? Ich könnte es jetzt vorlesen, aber ich kann es schon auswendig. Hey Papa, das ist meine neue Handynummer. Bitte schreib mir auf WhatsApp. Das Schöne ist, ich wollte sie direkt anrufen, ging nicht. Ihr Handy ist kaputt. Ja. Jungelchen, Entschuldigung, lass uns das bitte klären. Warum? Das ist eine Trickbetrügerin. Meine Tochter ist eine Trickbetrügerin. Ach, das arme Kind. Nein. Da war der Vater nicht da, wenn er gebraucht wurde. Nein, ich bitte dich, lass uns das klären. Es ist ja ein relativ Was müssen wir denn klären? intimer Rahmen hier. Das ist aber wirklich dämlich. Aber wieso ist das dämlich? Ich habe dran geglaubt. Nein, ich bitte dich, wenn du Napoleon gewesen wärst, du hättest niemals Amerika gefunden. Du bist wirklich einfach gestrickt. Du bist mein kleiner Topflappen. Ernst, ganz ehrlich. Bitte, damit trotzdem, sowas gehört angeprangert, verstehst du? Menschen wie dich aufs Glatteis zu führen. Ja? Ne? Ja. Wirklich, da muss man in die Politik gehen. Das haben sie gesagt bei der Proklamation. Wir brauchen Köpfe, verstehst du? Köpfe und... Ernst, ganz ehrlich, du willst jetzt nicht von den Mädchen behaupten, du gehst in die Politik. Ja, natürlich, ich bin präparationiert dafür. Ernst? Du hast doch nicht immer ein Wahlprogramm, du weißt gar nicht, was du umsetzen willst. Ich brauche doch kein Wahlprogramm. Ich mache das so wie die in Berlin. Ja, ich stimme allem zu, dann lasse ich mich wählen, dann gucke ich, ob ich das umgesetzt bekomme und dann gucke ich, ob ich das finanziert bekomme. Das nennt man Scholzen. Das war einfach nur billige Politik, das nenne ich Trampen. Ich habe doch gar nicht rausposaunt. Ach, siehste, du hast keine Ahnung von Politik. Pass mal auf, wir testen das jetzt hier und heute, ob du vielleicht mal wie ein Politiker reden kannst, okay? Ich gebe dir ein paar Stichwörter vor. Ja, fragen Sie mich. Oh ja. Oh. Erstes Thema, Cannabis. Was sagen Sie dazu? Jede Tüte ein Genuss, das sage ich dir. Ja, aber wirklich. Ich sag's dir, ich habe den Lauterbach verstanden. 5 Gramm Cannabis am Tag pro Kopf sind Eigenbedarf. Weil glauben Sie, was in Köln in den Seniorenresidenzen los ist? Die spielen nicht mehr Bingo, das ist Auferstehungsbingo. Das ist das Schöne. Der Wirkstoff in Cannabis, dieses THC, das ist gut gegen Demenz. Und so ändern sich die Zeiten. Früher hast du gekifft, um zu vergessen, heute kiffst du, um dich zu erinnern. Ich finde das... Ja, nächste Frage. Okay, Thema Verkehr. Nächste Frage. Was fährst du für ein Auto? Opel Kapitän? H-Kennzeichen? Wie viel schluckt der auf 100 Kilometern? 15 Liter? 15 Liter, das ist doch keine Ahnung. Da geht bei mir gerade mal der Scheibenwischer an. Das ist ein ehrliches 30-Liter-Auto. Bin ich seinerzeit in der Ölkrise in den 70ern über die 61, da habe ich mal so richtig... Ja, Könntest du dir auch mal vorstellen, so ein verbrauchsoptimiertes Auto zu fahren? der war verbrauchsoptimiert. Aha. Der hat 5 Liter verbraucht auf 100 Kilometer. Öl. Na, du musstest früher Rauchzeichen geben, wenn du ins Bergische gefahren bist. Ganz. Ja, hinter Lindler hatte ich keiner mehr gesehen.
Okay. Wichtiges Thema als Politiker. Was sagst du zum Thema Integration? Wir müssen den Düsseldorfer so nehmen, wie er ist. Ja. Aber er muss sich auch nehmen lassen wollen, der kleine Altbier-Junkie. Ernst, ganz ehrlich, da geht gar nichts. Wieso? Nein. Aber es ist doch wirklich schwierig, ne? Es ist doch, gucken Sie mal, man muss ja die richtigen Begrifflichkeiten finden. Und da finde ich mich manchmal nicht mehr mit zurecht. Da bin ich unsicher. Die Ernährung stellt sich um und das ist wichtig. Wir haben immer mehr Veganer, ne? Die Menschen müssen sich auch anders ernähren. Es geht also nicht weiter. Aber man will ja keinem auf die Füße treten, ne? Ich bin mir sicher, die Veganer an sich, die vermehren sich nicht. Die pflanzen sich fort. Ja. Aber wie nennst du dann die Kinder von Veganern? Sind das Sprösslinge? Ich meine, nein. Und wir haben so viele Demonstrationen in Köln überall. Ne? Da demonstrieren sie am Eberplatz. Hier war neulich eine, dem Huhn sein Ei zurück. Wobei, das ist ein sehr schmerzhafter Prozess. Nein, da hast du gerade den Entbindungsschmerz hinter dir, da kommt der Rückführungsschmerz. Das ist nicht angenehm. Ne? Aber es steht auch so viel Koi überall in der Zeitung. Überall, ne? So viel Kokolores. Neulich habe ich gelesen hier, der Wolf hat wieder ein Schaf gerissen. Ja, was soll er sonst machen? Spargel stechen. Ernst, es ist mir jetzt auch egal. Hier vorne lächelt mich eine Dame sowas von an. Ja. Donnerwetter. Das ist aber auch ein gieriger Blick, das habe ich lange nicht gesehen. Sie sind aber ausgehungert, oder? Ernst! Bitte! Hier haben Sie extra einen Wassergraben vor uns aufgebaut, dass wir nicht runterkommen können zu Ihnen. Das ist ja gemein. Aber die Dame, Sie haben mich so nett angelächelt. Hätten Sie Lust, in mein Poesiealbum reinzuschauen? Ja? Ja! Entschuldigung, Frettchen, warte mal. Du hast ein Poesiealbum? Ja, Darf ich klar. da bitte auch reinschreiben, bitte? Nein, nee. Aber ich hätte auch ein Foto für dich. Ja, das Foto ist das Problem, Ernst. Ein Foto vom Ernst an die Kartoffelkiste getackert und die Dinger hören auf zu keimen. Schade, ich hätte so schöne Sachen reinschreiben können, die wir bei uns in der Seniorenresidenz auch drinstehen haben. Ne? In allen 4 Ecken sollen Tabletten drinstecken. Ich komme zu Ihnen hier, mich kann nichts halten. Auch nicht das ZDF. Donnerwetter. Es ist... Hallo. Dürfte ich Ihnen das geben? Wie heißen Sie, wenn ich fragen darf? Bärbel. Oh, Bärbel. Ernst. Urkölscher Name, Ernst. Es läuft super. Bärbel. Oh. Siehst du, Ernst, so geht das. Ja, aber ich bitte dich, du kannst doch wirklich nicht alle Menschen einfach hier vollreden. Ich hab doch nicht die Bärbel vollgeredet. Doch immer dieses... Nein, ich habe sie angelächelt, ich habe sie gefragt und sie schreibt rein. Nein. Doch. Ich finde das ganz schlimm. Überall wirst du mittlerweile vollgesabbert. Jetzt machst du das genauso. Hä? Natürlich, überall wirst du vollgesabbert. Hier, mich sabbern sie alle voll. Die Siri, die Alexa, der Key. Wirklich überall. Wer ist Key? Der Key. Da machst du irgendwie das Internet auf und auf einmal sagt der Key, hier, kauf dir Stützstrümpfe oder eine Toilettenerhöhung oder irgendwas. Ich möchte das nicht. Ich möchte das... Ernst, das heißt nicht Key, das steht für KI, künstliche Intelligenz. Ja, trotzdem. Das verzappern sie mich alle voll, verstehst du? Überhaupt auch im Internet. Die ganzen Influencer. Das sind Influencer. Ja, das glauben die Penner. Wirklich? Ja. Nein, wirklich. Und sogar das Navi fängt an, mich voll zu sabbern. Neulich war ich bei mir in der Küche und habe mir Eier gebraten. Und ich hatte das Handy neben mir liegen, Google Maps war geöffnet. Auf einmal sagt das Navi, bitte wenden. Was geht das Navi meine Eier an? Das ist eine Frechheit. Ernst? Aber dann macht das Navi doch einfach aus. Dann weiß ich doch nicht mehr, wo ich bin. Aber du bist doch an deinem Herd, also bist du zu Hause. Aber das weiß das Navi doch nicht. Doch. Ne, aber trotzdem, wirklich, und die ganzen Gesichter im Fernsehen, die du überall siehst, ne? Was ist das? Früher im Fernsehen, die Menschen, die man gesehen hat, das waren Vorbilder. Ja, da konntest du dich dran orientationieren. Ja, das waren Vorbilder. Zum Beispiel hier, früher, der Harald Junke. Ja, der gerade nicht gut. Oh, Ne? Ich habe ihn geliebt. Ja, aber trotzdem, wen sehe ich denn heute überall? Soll ich mich daran orientieren? Wen sehe ich denn? Kennen Sie das? Dieses Sommerhaus der Stars? Ich sage Ihnen, das ist schrecklich. Da sind ja Menschen drin, die hätten es früher in der Bravo bei Dr. Sommer noch nicht mal ohne Foto auf die letzte Seite geschafft.
Ja, ist ja gut. Beruhig dich. Ja, da bin ich auch. Aber früher, da hast du Persönlichkeiten gehabt, ne? Hier, so der Helmut Schmidt zum Beispiel. Das war jemand, der hatte Format. Ja. Rauchverbot. Der hätte sich eine Kippe in der Dynamitfabrik angezündet. Ganz ehrlich, die KI, ich liebe die KI. Ich habe die KI gefragt, warum bin ich geiler als andere Männer? Die ist heute noch am Rechnen. Ja. Aber jetzt, Bärbel, bist du fertig? Ja, Dankeschön. Es läuft gut, Ernst. Vielen Dank, Bärbel. Das ist ja unglaublich. Ich habe ihn selten so schnell laufen sehen. Ich weiß, ich habe ein gutes Gefühl mit Bärbel, Ernst. Frettchen, was hast du? Ah, ja, sie liebt Sauerbraten. Ah, Santa Maria ging der letzte Urlaub. Ich weiß nicht, wo das ist, aber es ist schön. Lieblingstier Katze. Ah, Bärbel, hier stimmt so viel. Das schreit nach einem Gedicht. Pink, Sauerbraten, Santa Maria und Katze. Ich bin ein Mann, ich bin nicht link, bis ich dann frag die Frau in Pink. Ihr dürft dann dreimal bei mir raten. Ja, sie liebt Klöße und den Sauerbraten. Für mich ein Traum wird wahr. Ich flieg mit ihr nach Santa Maria. Und manch ein Mann, der lernt in Frau, die kennen die nur, die über den Klüngel. Doch meine Liebe, die gehört nur Bärbel. Du hast alles kaputt gemacht. Haben Sie mit einem kaputt Reim, gemacht. verstehst du? Bärbel, ganz kurz, ich merke, hier ist so viel, was uns verbindet. Glaubst du an das Glück der Liebe? Dass Amor drüber spricht? Pass auf, Bärbel, ich hab 5 Hustenbonbons in der Tasche. Pass auf, Bärbel, ich tu die wieder rein und dann hole ich eine gewisse Anzahl an Bonbons raus. Wenn du errätst, wie viele Bonbons ich in der Hand habe, dann sind wir zusammen. Ja? Okay. Bärbel ist so der... Ja. Ich habe es. Wie viele Bonbons habe ich in der Hand? 5. 10. Zwischen 1 und 5. Ich hab's immer gewusst, Bärbel ist eine Intellektuelle. Das ist Inflation, 10 gilt nicht. Bärbel zwischen 1 und 5, bitte. 3. Richtig! Das schreit nach einem Lied. Bärbel, ich sag dir jetzt, was ich fühle mit Jürgen Markus. Was? Du machst auch mit Choreo. Ich? Choreo. Die Choreo? Ja. Das ist jetzt mal ein gefährlicher Moment für mich. Ich bin genau in der Einflugschneise zum Köln-Bonner Flughafen. Bei der Boeing fallen schon Teile ab. Ich habe hier... Wobei, das ist vor mir eher ein recht altes Gemäuer. Ich würde das als den Drachenfels bezeichnen. Es ist aber auch lange schon kein Esel mehr raufgelaufen. Ich darf nicht alles glauben, was ich denke. Das war meine Nase, das war nicht sein Gesetz. Konzentrier dich! Musik ab! Ich stehe hier auf dieser Bühne und ich lächel dir lieb ins Gesicht. Na, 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 na. Was ich gerade jetzt so fühle, ja, ich sagte es mit nem Gedicht. Na, na, na. Diese schöne Sitzung ist der wunderschöne Anfang unseres Glücks. Na, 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 na. Was ich gerade ja so spüre, ja, Hormone spielen grad verrückt. Eine neue Liebe ist wie ein neues Leben. Na, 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 na. Was einmal war, ist vorbei und vergessen und zählt nicht mehr. Eine neue Liebe ist wie ein neues Leben. Na, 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 na. Mir ist, als ob ich durch dich neu geboren wär. Heute fängt ein neues Leben
ist so wunderbar, dass man es kaum verstehen kann. Schadalalalala. Lieb Mädchen, wir waren Willi und Ahrens. Zwei Pensionäre. Es war uns wirklich eine Ehre. Heute bei euch gewesen zu sein. Aber jetzt müssen wir heim. Macht es gut, alle auf zusammen. Tschö. Tradition und Brauchtum wird bei uns großgeschrieben. Und deshalb gibt es Menschen mit einer sehr besonderen Rolle im Kölner Karneval. Die Menschen, die jetzt auf die Bühne kommen, die sind eigentlich Begeisterungsstürme gewöhnt, denn sie sind Handwerker vom Sanitärfachbetrieb. Wenn die überhaupt irgendwo ankommen, freut sich jeder. Aber das ist natürlich kein Vergleich dazu, was diesen Männern in der Session entgegenschlägt. Und wir wären keine richtige kölsche Sitzung, wenn sie nicht hier wären. Deswegen freue ich mich sehr, dass sie uns unsere Aufwertung machen. Mädchen, hoch von den Stühlen, begrüßt mit mir ganz besonders herzlich das Kölner Dreigestirn 2024. Es war einmal ein treuer Huser, der liebt sein Geld ein ganzes Jahr und noch viel mehr. Die Liebe nahm keinen. Und jetzt gebe ich ab an seine Tollität. Es ist mir eine Ehre. Eine wunderschöne Viva Fastelovn wünscht euch euer Kölner Familienreihe der Session 2024. Musik ab bitte. Dich erkenne in je Lade, du gehörst hier nicht dazu, fühlst dich anders wie die anderen, keiner hier sieht aus wie du. Manchmal fühlst du dich, als könntest du von einem anderen Planet. Freust du, bist du hier gelandet und auf dich irgendwer vorsteht. Doch du musst dich nicht verstellen, lass dir keine Rest verzählen. Fliehen kann man nur, wenn man sich traut. Hör nie auf der Welt mal an zu malen, lass dir mal die Färbe strahlen. Stell dir vor, der Weltwoche wäre neu raus. Über Mingerstadt. Schönes Hintergrund, da ist auf jeder Sitzung zu. Drei stehen, da ist der Clou. Wanderprinz mit dem Bauer und der Jungfrau Glück. Da Jung wurde schön, jetzt schönes Hintergrund, da ist auf jeder Sitzung zu. Drei stehen, da ist der Clou. Mir
Ja, leben Nathalie, das Wort. Herzlichen Dank. Was für ein sensationelles Dreigestirn. Wenn man es schafft, Moderne und Tradition so zu verbinden, das ist der Wahnsinn. So habe ich es noch nie gesehen. Wie hat euch das gefallen, liebe Mädchen? Also unsere Herzen sind euch sicher, ich bin mir sicher, die der Zuschauer auch. Und wenn wir uns Rusumer und sehen, dann kriegst du noch ein extra Bützchen. Wir bedanken uns beim großartigen Kölner Dreigestirn der Session 2024 mit einem donnernden Köln! Das Kölner Dreigestirn! Mädchensitzung! Vielen Dank! Kommen wir zum nächsten Act, der jetzt hier kommt. Ich möchte mit einem kleinen Wortwitz anfangen, auch das hat Tradition. Wir Kölsche sind ja sehr speziell, ne? Und normalerweise ist das Thema Tod ja immer ein echter Stimmungskiller. Ja. Hey, bei uns in Köln, jede Band, die schafft das, der Dude so zu drehen, den Tod oder den Blick auf den Tod so zu drehen, dass er die Lebendigkeit ganz doll unterstreicht. Denn solange wir hier leben und feiern können, wollen wir das tun. Und diese Band geht sogar noch weiter. Die sagen, so, wenn ich ne Engel bin, dann soll es zu Wiggerjon. Und wie es da Wiggerjon soll, das erklären sie uns jetzt hier auf der Bühne. Meine Damen und Herren, liebe Mädchen, steht auf, tanzt um euer Leben. Hier kommt für euch Casala! Ihr Lieben, ein neues Jahr heißt auch bei uns ein neues Lied. Und in diesem Jahr haben wir wirklich einen sehr bescheidenen Wunsch. Wenn es irgendwann soweit ist, dass die Kiste zugeht, dann wünschen wir uns, dass unsere Beerdigung kein Totentanz wird, sondern unsere ganz persönliche, private Aftershow-Party. Glück ist nicht der daran, der mich stirbt. Doch irgendwann schon die Lichter für mich aus. Und wenn ich mir jetzt allerletztes wünschen dürfte, dann ich all auf meiner Party am Schluss. Und dann find ich, dass ihr noch einmal auf mich abschließt. Und dass ihr mich ohne Lauf wieder kriegt. Dass ihr all auf meinen Nacken uns durchdreht. Ich will euch tanzen sehen, wenn ich ne Engel bin. So Konfetti, ob der Samt. Ich will euch tanzen sehen, wenn ich ne Engel bin. Ich will euch tanzen sehen und minge mich ran. Ja, ehrlich, ihr mögt euch keine Sorge machen. Denn ich treff der bobbende Chef und mir gefallen. Wenn der Pastor so schön lügt, könnt ihr euch lachen. Und ich werf ab und zu ein paar Sternschnupperer. Das ist keine gute Tanz, das ist mit Aftershow. Ich werde tanzen, wenn ich ne Engel bin. So Konfetti rennen und der Sausch. Ich will euch tanzen, wenn ich ne Engel bin. Ich will euch tanzen sehen und wegen mir. Und mingem Grad. Sing, trink und tanz und mingem Grad. Kodoran und sing, trink und tanz und mingem Grad. Sing, trink und tanz und mingem Grad. Ich will nicht tanzen, wenn ich ne Engel bin. So Konfetti renne und der Saft.
Ich will durch Tanzen sehen, wenn ich nicht Engel bin. Ich will durch Tanzen sehen und Engel, ja. Oh, ich will durch Tanzen sehen, wenn ich nicht Engel bin. Der Zukunft verziehen und der Saat. Ich will durch Tanzen sehen, wenn ich nicht Engel bin. Ich will durch Tanzen sehen und Engel, ja. Bis Aschermittwoch, man tanzen nicht nur am Grab, man tanzt aus der Straße, hier im Saal, überall. Bei euch zu Hause auch für den Fernseher. Tanzt mit uns, wir feiern bis Aschermittwoch, das ist das, was man braucht. Gut zum Kölsche Fastelavond, wir haben es schön hier. Und jetzt